Was ist passiert? Wir sind verhaftet worden letztes Mal. Hey. Wir sind geflüchtet von, ich weiß nicht, wie der Ort geheissen hat, dort, wo wir unsere Mission gemacht haben. Und das Nova Corps hat uns gefangen genommen. Da sind wir jetzt. Da sind wir jetzt. Auswendig gelernt, Sir. Als Erstes. Als Erstes entschuldigt. Bei der Niki. Legitime Geschäftsleute auf legitimer Geschäftsreise. Nova Corps herausfordern. Diese Verhaftung ist doch ein einziger Witz. Erstens, es sollte kein Kind anwesend Ich sein. Bin eine offizielle Rekrutin. Und zweitens bin ich sehr, sehr eng mit eurem Captain befreundet. Oha, ich ha mir schon gedacht. Gibt es ein Problem? Ja, keine Glaubensenergie, kein Strom. Kein Strom, keine Eindämmung. Ein einziger Techs Funke. Kümmern sich darum. Sie sagen, Sie haben keine Ahnung. Wie sollen Sie reparieren, was Sie nicht verstehen? Beruhigt den großen Einiger. Lass die Scanner nochmal laufen. Können wir da nicht flüchten? Schlag ist ein großer Können wir Reiniger. das nicht ausnutzen? Großer Einiger Raker, Anführer der Kirche der Raker. Universellen Irgendwas. Er trieb reglos durch die Quarantänezone. Anscheinend auf der Suche nach Gott. Wir haben ihn genauso aufgegriffen wie euch. Der Unterschied ist, dass ich den Captain kenne. Ja, haben wir schon mal gesagt. Wie gesagt, wenn du dem Captain einfach nur mitteilst, dass ich Mom hat ausdrücklich gesagt, sie will dich nicht sehen. Oh, Mom! Haben wir das schon gewusst? Moment. Das mit Mom klären. Das mit der Mom völlig klar. Wow, okay, es geht schon los. Halt durch! Ja, retten wir schnell. Wie heisst sie? Niki. Wow, Y. B. Das ist schon mal ein sehr guter Start. Schon mal ein wunderbarer Start. Ich habe doch Y gedrückt. Habe ich es im falschen Moment gedrückt? Sehe ich das richtig? Quicktime Events. Hä? Ich muss im richtigen Moment drücken. Alles klar. Ja, he dead. Das wird noch ein paar Mal passieren, Sarge. Hey, Kleine, bist du da? Ich habe fast das Gefühl, also der Peter hat, also Star-Lord hat ja irgendetwas gehabt mit der Anführerin. Und wenn sie da die Tochter ist, ist sie echt unsere Tochter. Okay, let's go, let's go. Y. Hi. Kadett Gold, richtig? Niki, Hey, Nick, freut mich, dich kennenzulernen. Chat übrigens, wenn es irgendwie zu laut sind oder so, einfach sagen. Es ist wahrscheinlich ein bisschen lauter als letztes Mal. Dann kletterst du an mir hoch. Rocket Games CH, merci für den Follow. Willkommen. Let's go. Ich muss Y drücken, wie immer. Ist doch wie Kinderspiel. Und rauf. Easy. Okay. Das wird ziemlich aufregend. Hello Rocket Games. Schön, dass ihr da sind oder dass du da bist. Wenn ich meinen ersten Geht's euch gut? Gute Woche gehabt bis jetzt. Komm schon, wir müssen hier weg. Um die Ecke ist eine Schutztür. Dort sind wir sicher. Also was wir jetzt hier natürlich können machen Hilf mir mal. Bei der Niki ein bisschen Pluspunkte sammeln, damit sie uns vielleicht lässt gehen. Also ich glaube, das ist so ein bisschen die Idee da. Gemeinsam. Auf 3, 2, 1. Los, los! Okay. Wir müssen weiter. Hier lang. Kadett Niki? Okay. Wow, In meiner ich Nähe. Wusste, dass mit dem Kirchenschiff was nicht stimmt. Wer angelt auf einem Schrottplatz nach Gott? Oh Mann, das ist schlecht. Schutztüren werden im Notfall Ja, aktiviert. Niki, du könntest mal meine Fesseln abmachen da. Routen kriegen bei euch Generalschlüssel? Nicht ganz. Gib mir eine Sekunde. Sid Flames, grüezi, let's go. Schon, komm schon. Handschellen entfernen, ja? Ich könnte vielleicht mit der Tür helfen, wenn die Handschellen weg wären. Wäre mal ein Anfang. Niemals Fesseln entfernen. Komm schon, du brauchst meine Hilfe. Nein, du bist mein Gefangener. Und ich hab's im Griff. Offensichtlich. Okay. Offensichtlich. Anderen Weg finden. Und hier gibt's bestimmt keinen Weg. Ich hab hier das Sagen. Ich hab da so eine Idee. Ui, ja. Wenn ich dich da immer muss retten, Niki? Ja, alles gut. Und du? Wär's gut, wenn ich die Handschellen nicht hätte. Okay. Hier lang. Ah, Sollten wir okay. nicht nach oben gehen? Zurück zu den anderen? Hier unten ist noch eine Schutztür. Hatten wir nicht festgestellt, dass dein Spezial... Soll das ein Witz sein? Ganz ruhig. Du Ja, das können wir ja. Das ist easy peasy, oder? Wie praktisch meine Jetstiefel Zweiter Try und geht wahrscheinlich jetzt gerade ab. Okay. Ich krieg das hin. Ich will ja nicht hetzen oder so. Das nehmen wir mit. Fast geschafft. Hör bitte auf, rumzuhampeln. Ich muss mich konzentrieren. Okay. Ich mache ja gar nichts, Niki. Ei, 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 ei. Geschafft. Hier durch. Sehr gut. Etwas zum Looten. Gute Arbeit. Danke. Du warst auch nicht schlecht, Pirat. Nenn mich Starlord. Oder Peter. Oder, du weißt schon, Nova Kadett Arschretter. Okay. Peter. Ja, Okay, jetzt kannst du mich gehen lassen, Niki. Hä? Ich habe gute und schlechte Neuigkeiten von deinen Freunden. Zuerst mal die schlechten. Dann fang mal mit den Schlechten an. Deine Freunde wurden ins Gefängnis gebracht. Und was sind die guten Neuigkeiten? Sie sind nicht tot. Einer von ihnen ist anscheinend Loot. richtig aktiv. Das ist wahrscheinlich Rocket. Komm, dahinter sind wir sicher. Sehr gut. Die Rohre müssen geborsten sein. Dann schauen, ob wir etwas haben. Nix. Und Also, was meinst Niki. du? Was war das vorhin für eine Explosion? Ich habe genauso viel gesehen wie du. Sollen wir versuchen, mit deinem Dingsbums jemanden zu rufen? Wir brauchen keine Hilfe. Ich weiß, was ich tue. Hilf mir, das Feuer zu blockieren, damit wir durchkommen. Klar, aber es machen sich bestimmt alle Sorgen. Die Tochter des Captains wird vermisst. Und wir? Die Tochter des Captains ist eine Chorsoldatin. Blake, grüezi. Aha, ich kann das umschieben. Sehen wir es richtig? Dass Corell richtig wütend auf diesen Kirchentypen sein wird. Warum ist es positiv, wenn Mom auf den großen Einiger Raker wütend ist? Ganz vorsichtig. Sehr schön. Da, siehst du? Mach dir keine Sorgen um mich. Das machen hier schon genug Leute. Ganz kann übernehmen. Sie ermutigen. Ich finde, du machst das toll. Wenn du ein bisschen Offizier, der mich Pluspunkte jemals verhaftet sammeln. hat, war besser. Wie viele waren das denn? Nicht so viele. Oh, da kommt sie. Versuchst du gerade ernsthaft, dich von mir wegzuschleichen? Ja, also. Vorhin hast du zu mir gesagt, du machst das toll. Du machst das ja auch toll. Top 5 der Offiziere, die mich Ich jemals wollte nochmal looten, Niki. Ich wollte nochmal Bitte looten. denselben Respekt erweisen wie jedem anderen verhafteten Offizier? Das ist genau das, was ich mache. So. Hier wird gelootet zuerst noch. Ich vertraut mit Vorschrift 15b. Was? Outfit Nova Lord gefunden. Oh. Das muss ich mir schnell anschauen. Nova Lord. Wir haben schon für den Groot, das ist, glaube ich, schon das neue Outfit, das wir montiert haben. Das haben wir letztes Mal gefunden. Nope. Uff. Also ich finde das nicht so toll. Chat, findet ihr das ein schönes Outfit? Oh, what the hell ist denn das? Moment, jetzt schnell. Welches haben wir jetzt genau gefunden? Ah, das ist der Nova Lord. Das ist nämlich ein bisschen, das ist nicht schön. Der Warlord. Der Soziallord. Was sind denn da für Skins? Ja, ist so ein bisschen abgespaced. Aber mir gefällt das Outfit einfach schon noch ein bisschen besser. Darum bleiben wir bei dem. Sie hat doch einen Kack in den Hosen, oder? Ja, true. Ich denke, sowas gibt's überhaupt nicht. Oder? So, ich komme retour, Niki. Ganz mit der Ruhe. Unglaublich. Ja, das höre ich oft. Geht sicher als Outfit Drachenlord. Wer weiß. Etwa Make-up? Ist. What the hell? Ja, das ist Itz. Ich Itz. kenne alle Roboter hier unten. Sie sind meine Freunde, glaube ich. Die meisten habe ich umprogrammiert. Und in Gesichter gegeben. Weirdo. Vielleicht. Nein, hey, ich find's cool. Das gibt ihnen Persönlichkeit. Sehr cool. Komm, hier lang. Oh, der Lügenlord. So, Necki, was ist der Plan? Ich gehe da noch ein bisschen looten. Nicht gerade nervös werden, hä? Okay, wow. Er ignoriert mich einfach und kriecht in eine Sackgasse. Aber ich finde es geil, wie sie es kommentiert. Fluchtluke, durch die ich wenn ich so etwas problemlos mache. Entkommen könnte. Ist Aber geil. Aus Respekt vor deiner Autorität werde ich sie ignorieren und dir folgen. Vorschrift 2b. Gefangene müssen die ganze Zeit in der Nähe bleiben. Weißt du, ich hatte in deinem Alter auch kaum Freunde. Im Gefängnis, aber trotzdem. Dann hat Mom also doch die Wahrheit gesagt. Es war ein Chitauri-Gefängnis. Ich war nur ein Kind. Ich habe so viele Fragen. Aber ihre Mutter redet über mich, also über den Nein, Peter. Meine Mom ist gestorben. Mein Dad kannte ich nicht. Ja, das haben wir in den Filmen herausgefunden. Ja. Also, den Dad haben wir dann auch einmal noch getroffen. Der Generalschlüssel, den du benutzt. Was ist damit? Ich will nur verstehen, wie es sein Let's kann, go. dass ein Let's go. Kadett Zugriff auf sowas hat. Naja, ich bin eben ganz weit vorn in meinem Offiziersausbildung. Ja, du bist einfach Tochter. Das liegt doch an dem. Okay. Oh, Sollte Loot! glauben, das wird einfacher. Loot! Woher genau kennst du meine Mom? Wir haben zusammen im Krieg auf dem Merkur gekämpft. Sie war, ist ein echter Hitzkopf. Und ein Kontrollfreak, ein Boss und eine Despotin. Du bist nur ein Kind, Nikki. Du weißt nicht, was gut für dich ist, Nikki. Steig nicht in die Rettungskapsel, Nikki. Pff, sie macht mich manchmal wahnsinnig. Jetzt hätte ich etwas können sagen. Ich hätte es nicht gesagt. Alright. Aber nachher müssen wir da eigentlich noch Upgrades machen. Aber zuerst müssen wir mal die Fesseln loswerden. Ich weiß nicht, wo ich hingehe. Die Werkbank Hanna finden. ist mein Schiff. Sie ist nicht wirklich dein Schiff. Technisch gesehen vielleicht nicht. Okay, wir sind fast da. Fast. Niki, nicht nervös werden. Ich Wo gehe willst schnell du denn weg. jetzt hin? Ich Ja, sehe nur nach, ob hier alles wirklich sicher ist. Vor dem, naja, Feuer. Genau. Sicher, check, alles sicher. Upgrades verfügbar. Na, wird's bald? Ja, ich sehe mir nur alles an. Sorry, Niki. Ich muss gehen Immer looten. noch das Sagen. Aber natürlich. Das ist eine Sackgasse. Glaub mir. Natürlich glaub ich dir. Offensichtlich. Nur zur Erinnerung. Nur eine von uns kennt den Weg hier raus. Wäre mir nicht aufgefallen. Also, Niki. Let's go. Weiter geht's. Wenn das ein Versuch ist, vom Schiff deiner Mom zu fliehen, muss ich es wissen. Denn ich wäre vielleicht super interessiert. Oder auch nicht. Wir müssen nur unbedingt dafür sorgen, dass es nicht nach Entführung aussieht. Nein, nein, nein. Versprich mir nur, dass du wirklich niemandem von diesem Ort erzählst. Aha, was ist denn da für eine? Aha. Lach nicht. Okay. Ich find's cool. Das ist ein Geheimversteck, stimmt's? Es ist so viel besser als das Gefängnis. Wir bleiben nicht hier. Ich muss nur nach Ultimo sehen. Seine Gyros waren durcheinander. Mutter weiss sicher von nichts, dass das Versteck hier existiert. So geheim kann es nicht sein, ja, true. Was ist das? Ein Universalübersetzer. Ob der auch Groot spricht? Kann ich den mitnehmen? Kann ich den nicht mitnehmen? Nochmal anschauen. Ah, ich kann ihn mitnehmen. Okay, sehr gut. Neues Wächtersammlerobjekt gefunden. Du hast das defekte Übersetzungsgerät gefunden. Okay. Defekt. Hey, das ist der Merkur, stimmt's? Es soll die große Schlacht darstellen, bei der Mom dabei war. Aha. Du hast gesagt, dass du auch dabei warst. Oh ja. Deine Mom steckte in der Klemme, bis ich und die Ravagers auftauchten. Du solltest das unbedingt ändern. Du willst, dass ich dich reinmale? Im Interesse der historischen Korrektheit. Ja. Das echt jetzt auch noch. Hä? So, was machen wir da? Hilfe? Nein? Aber danke. Ich bin fast fertig. Okay, dann kann ich gehen. Kann ich gehen. See ya, ich geh mal. Hey! Geheimes Zeug. Zutritt verboten. Keine Erwachsenen. Okay. Schon klar. Wie auch immer, ich bin hier fertig. Wir sollten wahrscheinlich zurückgehen, bevor Mom komplett austickt. Ja, ich kenne das. Genau, wenn deine Mom lieber Chat, Ich bin nämlich kein wie Kind. Streamlabs das gerade sagt, sorry, muss noch passieren. Ihr dürft natürlich gerne Clips machen. Clips sind immer willkommen. Wenn mal etwas Lustiges passiert oder so. Wiederkriechen, yay. Etwas Geiles passiert. Ich abgehe. Also, du weißt, worauf ich hinaus will, oder? Falls du doch ein Gespräch mit meiner Mom führst und ihr in dem Gespräch zufällig auf mich kommt, denn die Wahrheit ist, ich hatte nicht wirklich den Befehl. Kein Problem. Corell wird erfahren, was für einen super Job du gemacht hast. Nein, ich meine, danke. Aber eigentlich muss Mom nicht erfahren, dass ich überhaupt im Hangar war. Ich hab dich also nie gesehen. Ganz genau, mich nicht. Mein Generalschlüssel nicht. Vielleicht hast du von Nikki gehört, dass sie cool ist. Aber mir nicht. Wir haben jetzt ein Druckmittel da. Wir sind fast am Aufzug. Das Ziel ist erreicht. Warlock, grüezi. Schön, dass du da bist. Fast Hart, geschafft. Hart am Arbeiten, das ist True Warlock. Brauchst du Hilfe? Ja, geschafft. Du hast frei. Ich kann's erklären. Oh. Wie heisst sie überhaupt? Oh, Corell, okay. Corell. Geht's gut. Mom, wirklich alles okay. Kaum ein Kratzer. Was hast du dir bloß dabei gedacht? Schleichst dich mit einem Arresttrupp raus, treibst dich mit Kriminellen herum. Angeblich kriminell. Du wärst fast gestorben. Ist dir klar, wie viel Hausarrest das bedeutet? Mom, Ich habe sie übrigens gerettet. Freiraum versprochen. Dazu gehört nicht, meine Offiziere zu belügen. Oder hinter meinem Rücken rumzuschleichen. Ist doch nicht meine Schuld, wenn da irgendein Schiff in die Luft fliegt. Sperrzonen heißen nicht ohne Grund Sperrzonen. Du behandelst mich wie eine Gefangene. Du bist ein Kind. Hörst du mir überhaupt zu? Oh. Wir haben alle einen harten Tag hinter uns. Lasst uns mal tief Ich weiß nicht, ob es eine gute Idee ist, Peter. Wenn uns wir jetzt eingestehen, dass wir alle Fehler gemacht haben könnten. Oha. Löscht das Feuer und sichert den Hangar. Ja, Commander. Und findet heraus, warum das Shuttle explodiert ist. Der große Einiger Raker zeigt sich nicht sehr Dann kooperativ. zwingt ihn dazu. Und ihr zwei kommt mit mir. Alright. Familientreffen, hä? Ich wusste, dass du überreagierst. Du reagierst immer Zur Zeit ein bisschen am Entspannen, Warlock. Ach, sag Das bloß, ist doch schön. ist das so? Ich vermute, Peter hat Blödsinn geredet. Das passiert ihm häufig. Also schlage Niki ich hat vor, sich du hörst einwandfrei nicht auf ihn, sondern verhalten. darauf, was ich dir sage. Ja, Was du da getan wir reden hast, war positiv. extrem gefährlich. Nur damit du's weißt, Nikki hat mir den Arsch gerettet. Sie hat sich super geschlagen. Du kannst wirklich stolz auf sie sein. Aus Pluspunkte. deinem Mund, Peter, bedeutet das so gut wie gar nichts. Uff, ouch. Wieso bist du so gemein zu ihm? Hör doch einfach zu, was er sagt. Es ist mir egal, was er sagt. Oberes Stockwerk. Merci für den Clip, Sid Flames. Endlich. Abriegelung. Abriegelung eingeleitet. Was, willst du uns umbringen? Theoretisch gehen diese Türen erst auf, wenn ich es sage. Ja, ich weiß, was Abriegelung heißt. Das glaube ich dir nicht, denn irgendwie umgehst du jede Sicherheitsmaßnahme auf diesem Schiff und ich will wissen, wie. Oder du zeigst es mir. Oh. Witz machen. Ganz ehrlich, ich habe keine Ahnung, was du damit meinst. Aufzug reaktivieren. Abriegelung aufheben! Alle Systeme bereit machen! Da. Das geht nicht. Peter, no. What are you doing? Helfen? Wir brauchen deine Hilfe nicht. Du bist der Letzte, von dem wir Hilfe brauchen. Oh, du brauchst definitiv Hilfe, wenn du uns in einem Aufzug einsperrst. Keiner kommt hier raus, ehe du mir sagst, was ich wissen will. Du weißt doch schon alles. Nein, eben nicht. Ich weiß nur, dass du Gefahren anziehst. Und dass du dich immer wieder in Sperrzonen auf dem Schiff herumtreibst. Ich bin klein. Okay? Und ich passe überall durch. Damit kommst du aber nicht durch die Security oder die Kontrolle an der Hangarbucht oder die Sprengtüren der Wartungstunnel. Nicht mal auf die Unterebene, wo ich dich gefunden habe. Ja, ich muss glaube auch mal. Erklär Oh, jetzt habe ich es Zwölfjährige da überall hinkommt. vergessen. 12? Oh wow, ich dachte, sie ist mindestens 16. Peter! Was denn? Sie kannte sich bestens aus. Sie ist ein cleveres Mädchen. Zu clever, sie umgeht immer die Security. Oder hast du neuerdings eine Stufe 6 Freigabe für mein Schiff? Dachte ich mir. Nicolette Gold, leer mal deine Taschen. Oh, Leer du doch mal deine. Nikki, Aufmerksamkeit ablenken. Let's go. du versteckst Was? doch Ich habe immer noch Gefühle für dich. Oh, Bitte? Also nicht. So Gefühle, Gefühle. So Gefühle halt. Naja, die Explosion, du und ich, was wir durchgemacht haben. Sehr gut, Damals. sehr gut. Da kommen viele Erinnerungen in mir hoch. Oh, Niki hat dir genügend vertraut, um dir ihren Generalschlüssel Wirklich. zu geben. Kann ich jetzt weitermachen? Nice. Mom, glaub mir, ich verberge ehrlich nichts. Das würde ich nie tun. Fortsetzung folgt. Abriegelung Ende. Abriegelung deaktiviert. Und kann ich jetzt bei der Hangarsicherung helfen? Nein, du gehst in dein Quartier und da Es ist bleibst wirklich du für die nächsten sprachgesteuert. 30 Rotationen. Ja, gut. Und wenn du willst, auch 30 Zyklen. So, und jetzt reden wir nochmal über Gefühle. Okay, ja. Okay, wir haben jetzt den Generalschlüssel. Das ist schon mal nice. Ich frage mich, ob ich das auch hätte können verkacken da. Tja, harter So wie es Tag, aussieht, ne? schon. Gesprengte Shuttles, Unbefugte in der Quarantänezone, ein vermisstes Kind. Du hast ja keine Ahnung. Chewie. Der Chewie! Oha. Ich kann nicht glauben, dass du ihn noch hast. Wahnsinn, dass er Merkur überlebt hat. Den haben wir ja schon ganz am Anfang gesehen, als er noch Gefühlte klein 1000 Zyklen war. her. Peter. Du kannst ihn von mir aus behalten. Ist ja deiner. Ich hatte ihm gesagt, dass er auf dich aufpassen soll. Das soll er mal schön weitermachen. Vor allem jetzt, wo du eine Tochter hast, wie es aussieht. Können wir nochmal über das Thema reden? Das nimmt mich nämlich Wunder. Nachrechnen. Ja, genau. Niki ist 12. Ja, also gut. Eine Let's go. 12-Jährige, die du im Krieg noch nicht hattest. I still have them feels. Vor 12 Merci, Jahren, Sid als Flames. wir- Peter, Ja, als wir dein Schiff aufgegriffen haben, da war ich irgendwie aufgeregt. Also anfangs. Aber du hast dich kein bisschen verändert in all den Jahren. Kein Stück. Du bist noch genauso. Ich hab mich verändert. Ich zahle die Strafe auf jeden Fall. Gib mir 3 Zyklen. Dann beweise ich dir, dass ich nicht mehr... Such dir aus, wie du den Satz beenden willst. Du willst 9000 Units bezahlen? In 3 Zyklen? Wow, okay. Das ist echt ein ganzer Haufen Geld. Genau so. Ich dachte, Die wir Strafe könnten ist Aufgeregt. nicht verhandelbar. Mein Suchtrupp hat eine extrem bedenkliche Menge illegaler Tech auf deinem Schiff gefunden und eine biologische Gefährdung der Klasse 2. Konnte mich nicht entscheiden, was ich verstecke. Peter. Okay. Du kriegst dein Geld pünktlich, gar kein Problem. Diese Wächter der Galaxienummer, die steht so kurz vor dem großen Durchbruch. Und wenn ich diese blöden Handschellen nicht anhätte, dann würde ich dir zeigen, wie kurz genau wir davor stehen. Das Okay. werde ich bestimmt bereuen. Ach komm schon, wann habe ich dich je? Du wirst es nicht bereuen. So, let's go. Oha. Sie vertraut uns. Nice. Ja, was passiert da gerade off camera? Hä? Wir wissen es Nicht nicht. 4, nicht 5, 3. Sag Bescheid, wenn du die Units hast. Und was, wenn nicht? Dann deaktiviert der installierte Chip euer Schiff. Und ihr kommt ins Gefängnis. Oh, Verstanden. Du kannst dich auf uns verlassen. wo ist unser Lama? Haben wir das Lama? Haben wir das noch? Verdammt, Peter! Du wolltest die Sache doch regeln. Hab ich doch. 9000 Units, das sind Peanuts für... 9000 Units? Das ist eine gewaltige Summe. Wo sollen wir in 3 Zyklen so viel Geld herkriegen? Wir könnten mal wieder eine Bank ausrauben. Okay, wir müssen Strafe zahlen. Und wenn wir das nicht innerhalb von 3 Zyklen hinkriegen, schaltet uns so ein Nova-Tracking-Teil die Triebwerke ab. Aber immerhin sitzen wir nicht in einem Gefangenentransporter. Noch nicht. Oh, ach, kommt schon, Leute. Du bist Drax der Zerstörer, Mann. Du hast Thanos getötet. Heißt es. Haut dich Drax, so ein der bisschen Beste. Um. Die Sprüche, die der rauslässt. Und Gamora, du bist praktisch eine MI6-Agentin, nur schärfer. Und cooler. Es gibt nichts, was du nicht kannst. Jetzt kommt's. Rocket, Mann, du bist ein Genie. Der gerissenste Kerl, den ich kenne. Aus wie vielen Gefängnissen bist du schon ausgebrochen? 7. 7. Ich bin Groot. Du bist Groot. Nice. Leute, wir sollten doch als Team denken. Wir müssen nur mal eruieren, wie pleite wir wirklich sind und dann einen Plan machen. Checkt mal eure Quartiere. Sucht zwischen den Sofakissen, guckt in der Werkstatt nach. Ja, ich glaube nicht, dass da 9000 Units vorkommen. So. Ich durchsuche auch mein Quartier. Mal ein bisschen schauen, was da auf der, wie heisst Chef Milano? Heisst Chef Milano? Jetzt haben Sie mir mein Schiff vermint. Mein Chef. Was wir da so auf dem Raumschiff haben. Es werden jetzt auch die anderen Handschuhe angelegt, Truth It Flames. Die flauschigen, ja genau. Und JC Farrow, grüezi, ein bisschen im Lurk, leider ohne Ton. In dem Fall merci für den Lurk-Support, Jay. Technologie, Units. Was ist eigentlich der Streaming-Modus? Ich muss da schnell pausieren, weil die sind nonstop immer am Reden. Streaming-Modus betrifft Musik, Sarge. Im Streaming-Modus ist auch die lizenzierte Musik ausgeschaltet. Ein Hamsterer, noch ein Nager. Ich weiß, du hast ein Ist halt heutzutage amigs so. He? Sofort. Da gibt's nichts zu holen. Darf nicht alles machen auf Twitch. Ausgegeben. Und den Rest habe ich Quill und Gamora für den Zugangscode zur Quarantänezone gegeben. Wer's glaubt. Warum nervst du nicht jemand anderen? Das will ich auch. Und ja, Sarge, finde ich auch, weil Guardians of the Galaxy lebt ein bisschen von der Musik. Weiß, dass du da drin bist, intelligenter Baum. Und ich bin mir fast sicher, dass da jetzt endlich wird Musik laufen, oder nicht? Ich wüsste, was du vorhast. Wir sind hier im Raumschiff, da müsste doch jetzt Musik Dein laufen. Nagerkomplize hat ohne Frage unerlaubte Units da Zugriff auf Daten. Ich Ui. beobachte dich, Oh. Baum. Da ist ja die Musik. Ja, we built this city, hä? Wo gerade läuft, wie man es so gut hört. Aber dann nehme ich ja da. Das ist doch. Wo ist. Höre immer noch nicht. Starke Songs. Jetzt muss ich gleich noch mal schauen. Ist jetzt die Musik effektiv zu leise? Ich habe sie letztes Mal leiser gemacht. Muss ich das wieder aufschrauben auf 100%? Ja gut, das ist relativ leise. Leislich, das ist einfach so. Ich kann es auch nicht lauter machen. Gut. Musst nur genau hinhören, ja. So, schauen wir da mal schnell raus. Lizenzierte Audio hat einen eigenen Regler. Es hat einfach einen Ein- und Ausschaltknopf. So. Okay. Gut. Alles okay da drin? Könntest du vielleicht kurz die Tür öffnen? Was ist er am? Meine Zahnbürste? What the fuck? Na toll. Jetzt brauche ich eine neue Zahnbürste. Was hat er mit meiner Zahnbürste gemacht? Eieieiei. Hey Drax. Alle Units, die ich finde, gehen direkt an dich. Aber ich weiß nicht, ob die anderen das auch machen. Ja. Wir haben jetzt wenig Units da. Was finden wir? 5 Units, oder was? Ich will noch etwas anschauen von dir, Drax. Ja, halt nicht. Hey, Gamora. Du sollst doch anklopfen. Da. Gamora, das sieht nicht so aus. Geld suchen. Genau. Hab ich. Und? Ich hab keins. Und was soll das mit den Puppen? Liegt dir was an deinem Leben? Tja, ist das eine Fangfrage? Okay, ja. Prinzipiell hänge ich am Leben. Gut. Dann tu so, als hättest du nichts gesehen und verschwinde. Sehen wir uns in der Lounge? Raus! Klaro! Also der Witz ist grossartig und es sieht hammer aus. Finde ich im Fall auch. Finde ich wirklich auch. Sie haben es sehr gut getroffen. Halt auch so ein bisschen Charaktere, wie man sie jetzt von den Filmen kennt. Zum Teil fast noch ein bisschen besser, finde ich sogar. Das ist unser Raum. Das ist unser Raum. Das haben wir schon mal gesehen. So. Dann wollen wir hier mal nach verstreuten Units suchen. Da haben wir ja schon ein bisschen. Wirklich? Ist das alles? Sind das überhaupt Units? 37 Units? Wow. Scheint, wir haben 8963 Units zu wenig. Wenn wir unser Schiff behalten wollen, Peter Quill. Ja, ich weiß. Wir brauchen dringend einen Plan. Dann zieh meinen ersten Vorschlag in Betracht. Oh, nicht schon wieder Fin Fang Foom. Doch, ich schlage vor, wir jagen Fin Fang Foom. Drax, es gibt viel leichter verdiente Kohle. Das ist doch der Drache. Was kriegt man für Gamoras Kram? Was? Aus Shang-Chi, oder? Diesen ganzen komischen Schnickschnack, seit du zu uns gekommen bist. Ich meine, erzähl uns nicht, der wäre nichts wert. Die Quarantänezone war immer Sie nur lässt eine uns hängen. Notlösung. Meine Figuren sind kein Schnickschnack. Klar, man könnte ja dem Team helfen, aber Opfer. Gut, sage ich etwas da dazu. Pass auf, dass ich dich Und nicht zwar Bring uns zu den majestätischen Ja, toll, Bergen von wirklich. Rocket anhören. Vielleicht hören wir Rockets einfach mal zu. Da draußen gibt's einen Haufen Irre, Quill, und die zahlen eine Menge Geld für so schräges Zeug. Nein. Okay. Angenommen, meine Sammlung ist wirklich was wert. Wir finden niemals so schnell einen Käufer. Naja, und selbst wenn, bringt das nicht so viel ein, wie wir brauchen. Und das Allerwichtigste. Jedem, der versucht, irgendwas von mir zu verkaufen, werde ich im Gegenzug irgendwas Wertvolles abschneiden. Okay. Vielleicht sollten wir ein anderes Vorgehen in Erwägung ziehen. Yep. Wie die Ergreifung des berüchtigten... Nein! Das, was? Tönt nach einer soliden Idee. Wir sollten beide Ideen kombinieren. Gamoras Schnickschnack an Fin Fang Foom verkaufen. Das ist brillant. Tja, weißt Ja, genau, Das Problem an der Drax. ganzen Sache ist nur, dass Lady Hellbender nur Monster kauft und du bist nun mal leider kein Monster. Ist doch so. Er ist der Netteste und... Ich bin gut. Nein, kannst du nicht. Du bist ein miserabler Schauspieler. Oha. Du willst Monster? Dann zeige ich dir Monster! Wow, Leute! Ganz ruhig. Groot, bietest Chillen. du wirklich an, dich? Nein, nein, er bietet hier überhaupt nichts an, okay? Es könnte funktionieren. Groot verkaufen? Danach könnten wir ihn wieder raushauen. Absurd. Die Lady will etwas, das ein Monster in sich trägt. Wir müssen einfach ein Ästchen vom Groot behalten. Er ist gemein, sadistisch, seine Seele ist schmutzig und voller Zorn. Für so einen würde die Monsterkönigin gut bezahlen. Meinst du? Und wie gut? Wie kannst du da mitspielen? Weil ich weiß, was ich bin. Und ich weiß, was er nicht ist. Ich stimme für Groot. Ich bin mir sicher, Lady Hellbender würde ihn kaufen. Ja, von mir aus. Ich stimme Wenn für wir mich, abstimmen. nicht für Groot. Ich stimme auch für das biestige Pelztier. 2:2. Peter? Ja. Ich will eigentlich den Groot nicht verkaufen. Rocket ist innerlich furchteinflößender. Also verkaufen wir den Rock. Ich glaube, die Zeit läuft nicht ab, oder? Ausnahmsweise. Wenn wir den Rocket verkaufen oder wenn wir den Groot verkaufen, lieber Chat, was würdet ihr wählen? Dann machen wir einfach das. Groot. Groot verkaufen, schon. Also. Rocket the Brain, ja, true, hä? Das ist eine gute Überlegung, Sarge. Also gut, dann stimmen wir für Groots Verkauf. Let's go. Ich glaube, Groot wäre überzeugender. Als Monster im traditionellen Sinn. Oh, Rocket. Zuerst mal danke. Und zum Zweiten solltest du wissen, dass wir dich direkt danach wieder rausholen. Okay? Ich bin Groot. Dann machen wir es also. Verkaufen wir ein Monster. Let's go. Da fliegen wir nicht ernsthaft rein, oder? Es heißt, das Wetter auf 9:06. stets die Laune seiner Herrscherin. Nein, so ticken Frauen nicht. Das Wetter auch nicht. Außerdem sieht's bestimmt schlimmer aus, als es ist. Sarge, das stimmt auch wieder. Ich glaube, es hat beides Vor- und Nachteile. Da! Das ist Lady Hellbenders Festung. Näher ran, Quill. Ich habe keine Lust, noch ewig zu latschen. Ja, kein Problem. Du fliegst in die falsche Richtung. Das nennst du... You don't say. Ganz ruhig, Leute. Nur eine kleine Justierung. Okay, anscheinend müssen wir jetzt gleich weit latschen. Dann haben wir noch ein bisschen Monster, die wir killen können. Das ist nicht dein Ernst. Was denn? So können wir alles ausspähen, bevor wir die Transaktion abschließen. Es sind an die 100 Klicks bis zu ihrer Basis. Ausspähen ist eben mein Ding. Wie weit sind 100 Klicks, Gamora? Bitte in Kilometern da. Okay. Upsla. Neues Gespräch verfügbar. Wieso ist da mein HUD am Spinnen und die Untertitel und so, gehört das da dazu? Das gehört, glaube ich, nicht dazu. Ne? Mal schauen, ob ich das wieder in den Griff bekomme. Bei mir hat das bisher geklappt. Nächstes Mal fliege ich. Okay, jetzt ist, glaube ich, wieder gut. 100 Kilometer. Schon. Ist das so? Jetzt werd bloß nicht trübsinnig, das hilft uns nicht. Im Gegensatz zu deinen ständigen Haben wir nicht. Hä? Du beschwerst dich darüber, dass der Kleine sich beschwert. Wir beschweren uns alle. Zufrieden? Sieht schön aus da. Sieht nach Jump'n'Run aus. Hä? Alles nicht nötig gewesen, wenn Ein der paar so Bälle, wie immer. Die bösen Bälle, die uns angreifen. Ich dir noch sagen, dass ich keine Units habe. 43 Mal mindestens. Denn so oft musste ich abstreiten, dass ich eine Gestaltwandlerin bin, wir bevor noch Drax wieder von mir schauen. abgelassen hat. Ich habe Was wir noch können machen. Du kannst unmöglich deine Kampfrüstung so schnell anlegen. Ich benutze viel Lotion. Ui, was haben wir da? Was ist da für ein Ausstand? Wem sein Raum ist das? Ich wette, wir hätten etwas Geld machen können, wenn wir zuerst nach Oh, Nowhere Geschichte. Teamkostüm. Ah, das ist nicht Geschichte. Wie viel willst du für diese Dinger? Als ich von zueinander passenden Goldkostümen sprach, meinte ich goldfarbig, kein echtes verdrecktes Gold. Potenzielle Kunden sollen denken, dass wir wohlhabend sind, aber wir wollen es nicht zur Schau tragen. Das würde uns zu Zielen machen. Folgender Vorschlag. Wenn es zeitlich passt, machen wir mit diesen Kostümen einen Testlauf. Falls sie den ohne Löcher überstehen, zahle ich dir 6% von dem, was du verlangst. Mehr kann ich nicht tun. Sie sehen übrigens flakhammermäßig aus. Nicht zwingend. Ein Klick gleich 100 Schritte. Ich glaube, wir finden es raus, Chat, wie weit das ist. Okay. Bitte aufhören? Ich kann nicht glauben, dass ich das sage. Hey Löwe, grüezi. Optimismus. Hoi Löwe, Optimismus? Wie denn? Geht's dir gut? Auf einem irren Sturmplaneten? Das ist das Ding, das wir mal gefunden haben letztes Mal. Sieht dieses Ding so böse aus? Böse. Sieht aus wie irgendwie so eine Roboterstaubsauger aus der Zukunft. I don't know. Ich gehe auch nicht in deine Kabine und grabsch dein Zeug an. Ja, da bin ich mir nicht Du sicher. hackst mein Visor und baust eine Anzeigetafel ein. Genau. Während ich schlafe. Hey, das war was anderes. Ich habe ihn verbessert. Weißt du im Übrigen, dass du schnarchst? Das ist schon schlimm, aber wow. Quill, damit solltest du zum Arzt gehen. What? Ich schnarch. Gar nicht so laut. Ja, okay. Was ist das überhaupt für ein Ding? Sieht aus wie ein Facehugger aus Metall. Ein Facehugger aus Eine Metall. Wirbelsteuereinheit. Ja, klar, natürlich. Was frage ich auch? Ein Wirbelsteuer-Dingsbums. Also Einfach mal schnell eine Alien-Referenz reingehauen. Wissenschaftler uns Supersoldaten damit kontrolliert. Sie haben einen fetten roten Knopf gedrückt und zack, Gehorsam eingeschaltet. Heiliger Mist. Rocket. Was denn? Wie viele Supersoldaten gab es auf Halbwelt? Gespräch beenden. Was genau haben die Kree mit dir gemacht? Was genau haben die Kree mit dir gemacht? Sie haben mich auseinandergepflückt und immer wieder neu zusammengesetzt. Immer und immer wieder, bis ich dieses halbfertige Ding war, das sie formen und kontrollieren konnten. Ein Waschbär. Oh, Rocket, ich hatte ja keine Ahnung. Ich wusste ja, dass das Kree-Reich verzweifelt war, aber Stell dir vor, du verlierst jede Kontrolle über deinen Körper, hast ständige Schmerzen, bist in dir selbst gefangen und tust furchtbar schlimme Dinge. Und du kannst dich nicht dagegen wehren. Diese Steuereinheit hat dafür gesorgt, dass ich tat, was die wollten. Oh ja, ob ich wollte oder nicht. Eine niedliche, kleine, pelzige Killermaschine. Mir war schnell klar, es ist besser, nicht dagegen anzukämpfen. Okay, dann schießen wir das Ding aus der Luftschleuse. Mit einem Mittelfingergruß an die Mistkerle, die es gebastelt haben. Ich bin noch nicht bereit, mich von diesem Teil von mir zu trennen. Vielleicht irgendwann. Bist du wirklich sicher, dass du es behalten willst? Was ist, wenn? Mich kontrolliert? Ich habe vor langer Zeit beschlossen, Quill, dass mich nie wieder irgendwas oder irgendwer kontrolliert. Für mich ist das bloß noch ein nützliches Stück Tech-Schrott mit schlechten Erinnerungen. Im Militär und im Weltraum ist es schon zwingend. Doch. Allein damit nicht mitreden. Hä? Ich bin nie im Militär und ich bin nie im Weltraum. Wie viele Supersoldaten gab es auf Halbwelt? Wie viele von euch Supersoldaten waren da auf Halbwelt? Als Gibt's noch mehr Waschbären? Vielleicht so 100. Als ich getürmt bin, nur noch mich und Lyla. Sie war die Erste, die die Steuereinheit überlebt hat. Und Lyla war auch ein? Was? Ein Waschbär? Oder ein? Das böse W-Wort. Das ist so. Sie hatte Angst vor ihnen und durch die Steuereinheit waren wir gehorsam. Also, ich war gehorsam. Oh, das klingt furchtbar. Unvorstellbar. Also tat ich, was ich am besten kann. Ich schaffte es, die Steuereinheit zu überlasten. Und als die Blauhäute uns rausließen, boom, sprengte ich ein Loch in die Laborwand. Aber wir wussten nicht, also ich wusste nicht, dass das Labor von Wachbots geschützt wurde. Am Sicherheitszaun gab Lyla mir Deckung und ich habe die Modulatorfrequenz gehackt. Und als der Zaun sich öffnete, hat sie mich durchgeschoben. Ich habe sie sterben hören. Oha. Oh. Rocket. Oh. Ist jetzt egal. Vergangen ist vergangen. Stimmt's? Und das ist nur eine Erinnerung. Es tut mir leid, dass du das durchmachen musstest, Rocket. Im Ernst. Aber ich habe das Gefühl, wenn die Lyla da in dieser Geschichte ja erwähnt wird und er hat sie gehört sterben. Ja, das stimmt. Wie es amigs so ist, wahrscheinlich ist sie nicht tot, wahrscheinlich treffen wir sie noch einmal. Was hat's denn da noch so Rocket? Nicht mehr. Keine Units. Ja, das habe ich angeschaut. Sorry, das habe ich angeschaut. Wieder weg. Ich hoffe, ihr steht auf Spazieren gehen, denn das wird jetzt eine Weile dauern. Denkst du echt, da nochmal schnell schauen, was wir da haben. Kopf hoch, Nager. Der Regen wird dich erfrischen. Nerd! Sony, grüezi. Geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Selbst, du liebst Regen. Du bist eine verflagte Pflanze. Okay. Okay. Das ist auch ein Kassettencover, das wir hier in der Hand haben. Sieht so schlecht. Okay, das Foto von unserer Mom, von der Meredith Quill und dem jungen Peter Quill. Okay. Das Gruppenfoto von der Gärtner von der Galaxie. Guten Tag, Troy. Mir geht's super. Und selber. Mir geht's auch gut. Alles gemütlich, Sony. Alles gut, ne? Gutes Spiel da. Schauen wir uns noch mal schnell im Spiegel an. Ja, sehr gut, Peter. Sehr gut. Mag sie denn kein Holz? Was ist mit der Legende von ihrer mächtigen Kriegsaxt? Was haben wir da unten? Zuerst gehen wir da in den Raum rein. Oh, Gamora, die bringt uns doch gerade um, wenn wir da reingehen. Ich hoffe, sie sieht uns nicht. Ja, so Gamora, hä? Das Zeug da schön eingerichtet. Gefällt mir. Hier noch ein wenig Kunst. Sehr schön aufgeräumt. Waffen, sehr geil. Approved. Ja, aha, ja. Da sieht es nicht mehr so ordentlich aus. He? Holz am Boden. Was ist denn das da? Trophäe. Kennt man das Viech? Wir haben keinen Rotokleber mehr. So, mal schnell schauen, was haben wir noch für einen Raum? Was ist das? Das WC. Moment. Wir müssen schnell duschen. Von Schlägern mit Macheten überfallen? Ich glaube, es waren Schläger. Alright. Werkbank. Werkbank, unbedingt. Noch schnell ein Bier rausnehmen. Es hat nicht geregnet und wir Sehr wollten wichtig. von uns verkaufen. Oder auch nicht. Und dann gehen wir an die Werkbank. Ist das nicht die Werkbank? Wo ist die Werkbank? Da ist die Werkbank. Weil Upgrades und so. Was du willst. Oder wie das Game amigs so schön schreibt, Vorteile. So, alle Vorteile. Jetzt, wow, wir haben 1100 Komponenten und 220 andere Komponenten. Puh, da können wir, glaube ich, einiges machen. Das habe ich schon mal angeschaut. Feuerrate verdoppelt, wenn ich unter 25 HP habe. Ich bin nicht so Fan davon, unter 25 HP zu haben. Das heisst, der Vorteil würde recht spät greifen. Darum würde ich jetzt sagen, das nehmen wir erst nachher einmal. Zieht gegnerische Drops aus bis zu 15 Meter Entfernung an. Ja, ist nice to have, aber auch nur das. Darum würde ich auch da sagen, erst später. Scannt Gegner im Kampf mit dem Visor. Das nicht, das nehme ich. Gleite kurzzeitig um Ziele herum. Das nehmen wir mal. Das habe ich letztes Mal schon angeschaut. Verhindert, dass du zu Boden gehst, wenn dich ein Niederschlag trifft, indem du einen Spurt ausführst. Könnte ja auch noch interessant sein. Okay, drop zusätzliche Gesundheitspickups, wenn nach einem Jetstiefelspurt ein tödlicher Schlag erfolgt. Also ich müsste einen Spurt machen und dann reinschlagen. Und da gibt es noch ein bisschen Gesundheit. Komponentenfinder. Lokalisiere Komponenten durch Tracking Feedback. Okay. Da wäre noch cool, aber ja, das hätten wir endlich können nehmen. Erhöht Maximum der Gesundheitspunkte. Aber dann sparen wir noch ein bisschen auf das da, würde ich jetzt mal sagen. Oder können wir das gar nicht? Aha, da haben wir zu wenig von diesen Kugeln. Ich würde sagen, wir sparen jetzt noch ein bisschen auf das Ich hier. bezweifle, dass selbst du das kaputt kriegst. Also Rocket, Natürlich muss es regnen. tun wir reden. Ich hasse Nässe. Okay. Also gehen wir mal hier runter. Alle ready, hä? Was wir da noch haben. Ui, was ist das verrückt? Aha. Okay. Kann ich etwas machen da? Okay. Also, Groot, willst du etwas sagen? Ja, finde ich Nein, wir auch. sollten nicht gehen, wir müssen. Das ist was anderes. Okay, let's go. Okay, es geht weiter. Das ist schon nice gemacht. Wie sehr ich Regen hasse? So weit ist Helven das Schloss doch gar nicht weg. Das ist kein Schloss, das ist eine uneinnehmbare Festung. Und wie nehmen wir die ein? Frag Peter! Gehen wir näher ran. Das überlegen wir uns dann unterwegs. Einfach nicht vom Blitz getroffen werden. Hä? Da gibt es nichts raus. Das erinnert mich gerade an Icarus. Gell, Warlock. Nicht vom Blitz getroffen werden. Hier haben wir bereits. Fehlt nur noch der Händlerteil. Zum Glück trage ich bereits mein offizielles Händlerkostüm. Sowas gibt's gar nicht. Ui, Der Umstand, Okay. dass du nicht sicher bist, lässt tief blicken. aber noch schnell. Wie kann ich jetzt hier rumschweben? Ist das das? Ist Ja, das ist Begegnung. Du hast wenigstens eine Jacke. Einige von uns sind klatschnass. Weniger jammern, mehr marschieren. Hey, Sturmlord, wir laufen doch jetzt nicht ernsthaft da durch. Bei dem George würde dir sicher zustimmen. Zu jammern. Die Anstrengung wird deinen Geist stärken. Am Verkaufsgespräch arbeiten, Moral aufbauen jetzt. Nicht. Wir wandern. Es macht Spaß. Wuhu, eine Teamwanderung. Das ist Oh ja, ein das Wort für gehen. Komm schon, dann langweilst du dich wenigstens nicht. Okay, Leute, wenn wir aufpassen, wo wir hintreten, geht's einfach nur gerade rüber. Was ist das da? Ich finde auch. Wir schaffen das. Schmeckt. Halt nicht runter, dann wird alles gut. Korrekt. Wir müssen Lady Hellbenders Zorn frontal begegnen. Ist doch easy. Ich habe da meine Chatstiefel, alles gut. Erwarte nicht von einer Shitori-Verräterin, dass sie den tieferen Wert begreift. In tieferen Wow, okay. So viel zum Thema Blitz. Gut gespielt, Lady Hellbender. Wir ziehen's also immer noch durch? Ja! Verflagter Sturm! Lass die Winde dich belegen! Leute, Uiuiui. Konzentration! Okay. Ausschau nach den großen Blauen und geht in Deckung, wenn sie einschlagen. Sonst Also. sind wir weggeblasen. Die werden angekündigt, okay, die werden so angekündigt und auch weg dann, okay. Damit es noch ein bisschen Wind. Zur Festung geht's da lang! Wow, ey, was ist jetzt das gewesen? Unsichtbare Wand. Nennt man Auskundschaften, okay? Ja, Groot, du wieder da mit deinen Wurzeln, hä, das ist ja klar. Ich muss noch mal eine stöbern. Gut. Windet es immer nach der Blitz. Okay, alles klar. Schneller, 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 schneller. Lui. Mal, was ein Spitzenorientierungssinn ist. Sind wir auf dem richtigen Weg? Wir müssen dort rüber. Noch Blitz abwarten da. Gut. Oh. Okay, alles gut, alles gut. Okay, das könnte gefährlicher sein, als ich dachte. Ich fass es nicht. Ich stehe hier klatschnass im Regen. Und Honigkuchenlord versucht nicht mal, in die richtige Richtung zu gehen. Wow. Oh mein Gott. Okay. Unterstütze, ist, wie ich aus diesem verflagten Regen rauskomme. Also Leute, wo wollen wir hin? Dort hin, wo der Blitz einschlägt. Ist das eine gute Idee? Ist das eine gute Idee, Drax? Und Gamora? Nicht schon wieder! Wow, das ist übel. Das bläst einem ja weg. Schnell. Ja, wenn die Stiefel nicht funktionieren, ist natürlich ein bisschen kacke, ne? Let's go, ich muss ein bisschen weiter führen. Pilze, Fungi, Okay. egal, was das für ein Mist ist. Die Dinger verwirren mich total. Richtung von Lady Hellbenders Festung. Klar, als ob das so Rüber. Oh, ist das gut, wenn ich da stehe? What? What is happening? Sind alle noch ganz? Jetzt habe ich Bock auf Spaghetti. Wir hätten nach Maklu 4 fliegen sollen. Sehr gut, Sid Flames. Hey, seht mal das alte Widerstandsschiff. Spaghetti Beste. Durchlöchert wie ein Sieb. Bestimmt von der da und ihren Chitauri-Freunden. Wir waren keine Freunde. Leute? Was ist jetzt das? Ah, ich weiß nicht. Jetzt bewegt es sich nicht mehr. Ich wäre vorsichtig, Naga. Ich habe schon die verflagte Halbwelt überlebt, da habe ich doch keine Angst vor. Ui. Es ist nicht allein. Achtung! So, ein bisschen umschiessen, nice. Oh, weiss ich noch, wie das geht mit dem Wächtermodus und so. Schnell abchecken, Wächtermodus geht gerade nicht, okay. Du musst anvisieren. Okay, das war auch noch gewesen. Okay, es geht nicht im Griff. Wir werden nicht die Letzten sein, die uns umbringen. Wie kann ich switchen? Wir müssen zum Kern vordringen. Zerstört seine Innereien! Nur ein allgemeiner Wahn fürs Leben. Schon wieder verkackt. Gibt's ja nicht. Ich krieg noch Schlangen. Ah, da ist der Wächtermodus. Jetzt, Groot, du schnell da. Bremse sie aus! Drax, du da. Ja, nicht Gamora da. Dann haben wir noch. Genau, gerade schnell rein. Was? Ich weiß es nicht. Ich sehe ja nicht. Alle auf Cooldown, außer der Groot. Gamora. Dachte schon, du fragst nie. Ja. Rocket. Groot wieder mal. Sehr gut ist der Rocket schon nachher. Machen wir auch mal schnell Drax. Ich werde ihre Knochen brechen. Ich krieg noch Schlangen, mein Fell. Darum wird sich schon der Regen kümmern. Ups, so. Ich bin schon dabei. Das kann er nicht. Ich kann Draufschlag. Du solltest versuchen, reinzustecken. Der Schleim ist nicht richtig. Es geht um Alright. Wow, okay. Scharfer, spitzer Druck in deine Groot schnell. Groot. Und Drax. Let's go. Nichts geprügelt. Wunderbar. In dieser Gegend aus? Wir stehen vor Lady Hellbenders Zuflucht. Die Kreaturen hier sind nicht ihre Haustiere. Ja, das ist noch easy, wenn du einfach kannst delegieren kannst. Das ist true, Löwe. Wir sind auch bald Nahrung, wenn wir hier nicht rausklettern. Wo zum Schlag geht sie hin? Da führt ein Aber wenn amigs gerade ein bisschen viel los ist, kann es auch ein bisschen mühsam sein, wenn du alles musst, quasi koordinieren. Aber ich glaube, sie machen auch etwas, wenn du nichts machst. Ich glaube, kämpfen dann ziemlich. Gefällt mir nicht. Schließlich sollen wir da raufklettern und so. Wir abschiessen. Feuer frei. Ein schönes Wieso? Wo ist mein Wieso? Da. Ich hätte nicht gedacht, dass ich mal auf ein Widerstandsschiff schieße. Interaktiv, Reaktor. Okay. Schauen wir da, was wir noch Hat haben. das noch jemand gehört? Was denn? Wahrscheinlich nur Drax Magen. Mein Magen würde bellen wie eine... Bacta Wrack. Schiff der Centaurianer. Bezeichnung Bacta. Nicht, wenn Crew ohne Überreste geehrt und aufgebahrt. Okay, Standardschiff, Ich hab diese Schiffstyp für Fliegenklatschen seit Jahren nicht gesehen. Versorgungsoperationen. Oder sonst wie. Okay. Das ist keine... So wurden sie aber genannt, weil sie richtig gut darin Oh, Wächtermodus, wieder einmal. zu holen. Wie geht das schon? Da. Ah, der Drax kann das. Du kannst diesen Reaktor sanft rausziehen, oder? Wenn er brennbar wäre, hätte der Nager längst darauf geschossen. Kann man Coop zu viert? Ich weiß es im Fall gar nicht seit Flames. Ich meinte, das sei ein Singleplayer-Spiel. Aber ich kann mich auch täuschen. Ich weiß es nicht. Blake sagt nein. Toll, wir haben den halben Weg nach oben geschafft. Und jetzt? Vielleicht können wir die Tragfläche irgendwie absenken. Ja, das können wir sicher. Ich kundschafte mal die Lage aus. Bringt euch auf dem Weg nach Let's oben. go. Noch nicht. Da ist sie, Tragflächensteuerung. Dein Expertenwissen ist nochmal gefragt, Rocket. Interaktiv. Netzwerkinterface. Ja, Rocket, let's go. Du bist da. Können wir mal den Groot hinschicken. Aber ich nehme an, der Rocket ist der richtige. Der Tragfläche gehört dir. Singleplayer only. Man kann leider nicht mal Chars switchen, ja. Rote Lichter. Was? Warum? Das ist ein Widerstandsschiff. Das wäre auch noch eine geile Mechanik gewesen. Alle hat. Dann könntest du switchen. Fände ich auch cool. Ich würde da gerne mal ein bisschen Nahkampf machen mit der Gamora. Wäre eigentlich noch cool gewesen, wenn wir auch mit dem Groot etc. können spielen. True, finde ich auch. Gallert-Ding. Es heißt, Lady Hellbenders Ruf wäre überall auf dem Planeten zu hören. Wie eine Lady klingt es auch nicht. Vorsicht! Hier ist anscheinend was Großes durchgekommen. Yay. Was ist das da? Wissen, Skulptur des heiligen Beschützers, Steinkunstwerke, die die soziale Struktur von Seknarf 9 vor Lady Hellbender darstellen. Hellbenders legendäre Menagerie. Genau, Drax. Kleine Gesichter stehen für Bauern, große Gesichter stehen für Priester, die sie beherrscht und beschützt haben. Mit einem Klinterparasiten Ja, gesehen. okay. Falls du was mit Klauen in der Größe von Drax siehst, sag Bescheid. Ich dachte, wir hätten unser Monster schon. So, Drax, bist du auch am Loot suchen, hä? Ja. Verkehrt. Das ist eine gute Idee. Beschäftigen. Du suchst geradezu nach Ärger, Attentäterin. Zwei verstehen sich noch nicht, hä? Lass mich raten. Irgendein Monster-Ding. Gut geraten. Starke Leistung. Gibt's eine Chance, dass es nicht weiß, dass wir hier sind? Pfotenspuren. Oh. Die Frage lautet, welchen von uns es zuerst angreift. Wahrscheinlich greift es uns gar nicht an. Nehmen wir Loot. Nehmen wir mit. Sonst nichts Interessantes. Das Ding muss mehr wiegen als wir alle zusammen. Oh, das ist doch interessant. Einschließlich Groot? Okay, vielleicht ohne Groot. Mysteriös. Was gefunden, Quill? Oh, bitte lass da kein Weltraumbären drin sein. Ja, Höhle. Ich habe so viel Icarus gespielt, dass ich jetzt da mit Würmern rechne, die vorne rauskommen. Da, ne? Okay, da ging es auch runter. Monstereier, yay! Yay! An mich. Wenn es aussieht, Vielversprechend. Was ist, wenn ich sie kaputt mache? Worauf schießt du, Peter Quill? Worauf schießt ich du? bleib nur wachsam. Oh, was ist das da? Ist das hier gefährlich? Finden wir raus. Jetzt hier weiter. Da noch schnell das hier kaputt schiessen. Kann ich nicht kaputt schiessen, gut. Aha. Oh, Gegner. Oh mein Gott. Ja. Wie kann ich jetzt hier den Move machen? So, ist das das? Das ist das. Wächtermodus geht nicht. Okay, was ist denn das? Aha, das. Okay, got it. Das habe ich jetzt wohl davon. Der andere. Ohne das Zeug da. Oh mein Gott. Wie häufig kann ich das auslösen? Okay, ist auf Cooldown. Hab ich verpasst? Worauf schießen wir? Nur ein paar Gelee-Typen. Schon erledigt. JC, gell? Sieht gut aus, das Spiel. Moment, wo bist du denn? Hast du schon gespielt, JC? Wo bist du? Ich sehe mich noch um. Das hier ist größer, als ich dachte. Nett. Geheimgang. Alles okay da drin? Bist du tot, Peter Quill? Bist du tot? Macht euch keine Sorgen. Und Ich bin in weg. der Nähe, Quill. Schrei ganz laut, wenn du noch eine Blob-Kreatur findest. Oh, das werde ich. Hey, hör mal, solange nur wir zwei hier sind. Was gibt's? Ach, du bist beschäftigt mit Erkunden. Wir treffen uns in der Haupthöhle, wenn du damit fertig bist. In Ordnung. Ich finde den Humor auch wirklich klasse in diesem Spiel. Bist du fertig mit Erkunden, Quill? Denn ich muss unbedingt mit dir reden. Ja, Rocket, schieß los. Ich gehe noch ein bisschen erkunden. Oder muss ich zuerst zu dir kommen, Rocket? Also, dann komme ich halt zu dir. Es ist was Persönliches, Oh, das ich loswerden muss. also, let's go. Was gibt's? Okay, ich bin unsicher wegen des Verkaufs von Groot. Rocket, wir haben das besprochen. Es wird klappen. Ja, aber was, wenn nicht? Was, wenn was Schreckliches passiert? Groot ist die einzige echte Familie, die ich habe. Er ist der Einzige, der mich akzeptiert hat, wie ich bin. Du weißt nicht, was er durchgemacht hat, wie er behandelt wurde. Wie Wir haben uns dafür entschieden, er und in einem machen wir Groot jetzt. hat sich dafür angeboten. Und wenn Gamora einen Witz erzählt, gehst du davon aus, dass er lustig ist? Ich weiß nicht, worauf du... Ich sage, dass Groot nicht lügen kann. Ja, Löwe! Das wissen wir nicht. Wir verkaufen den Groot. Aber bei uns halten ihn 3 von 5 für Monster genug. Gib ihm eine Chance. Er weiß, Aber Löwe, der Groot ist natürlich involviert. Es ist nicht so, dass man ihn verkauft und er weiss nichts davon. desto schneller können wir die blöde Strafe bezahlen. Du hast leicht reden. Du wirst ja auch nicht verschachert. Das war schliesslich auch seine Idee. Im Groot seine Idee, wir verkaufen den, um an das Geld zu kommen, das wir brauchen. Wo wir da den Ko-Rel, oder wie sie heisst, müssen zurückzahlen. Und der Groot ist stark genug, dass er wieder ausbrechen kann. Wir hätten uns auch für den Rocket können entscheiden und auch dort hat es Vorteile gehabt, Beim Rocket, er wäre schlau genug und ist schon siebenmal ausgebrochen. Er könnte das wahrscheinlich auch das Mal wieder. Aber die Überlegung war auch, wenn wir den Rocket eben noch im Team haben währenddessen, ist das eben auch nützlich. Weil wir schauen natürlich, dass der Groot wieder rauskommt. Ja. Der Rocket hat auch Angst, dass etwas schief läuft. Verständlich. Ja, fast. Ich bin Uns geht's gut. Du machst dir zu viele Sorgen. Immer noch kein Zeichen vom Verursacher der Blinkt er? Klauspuren? Nein, nur ein paar Gelee-Typen. Ich frage mich gerade, ob ich da Musik einschalten kann beim Peter. Oh, da haben wir ja noch einiges im Büchlein entstehen. Schnell schauen, umblättern. Oh, okay. Ich lese jetzt nicht alles vor, das wäre ein bisschen viel. Aber so wie es aussieht, wird da die ganze Geschichte, die wir erleben, da nochmal niedergeschrieben. So ein bisschen mit Zeichnungen und so. Finde ich noch cool. Finde ich noch cool. Evil Jelly. Sehr. The Groot for sale. Nice. Ich finde das recht liebevoll gemacht. Da. So Details finde ich immer geile Games. Muss er auf der Jagd sein. Genau, ich wollte eigentlich noch schauen, ob ich Musik einschalten kann. Gibt es da was? Okay, das sind meine Fähigkeiten. Objekte. Da war doch. Das wär's doch. Wir werden nicht einschalten. Okay. Ja, nein. Ja. Schöne Geräusche da. Da muss ich noch schauen. Sicher laut. Überall. Das sind wir da schon gesehen. Ist das von vorher nicht da? Hier draußen wirklich verlaufen? Entspann dich. Ich sehe mich nur um. Wow, ist ja gut. Noch ein Beweis, dass wir hier nicht willkommen sind. Wenn wir jedes Mal umdrehen, wenn wir nicht erwünscht sind, erreichen wir nie unser Ziel. Das stimmt. Groot. Zum Glück haben wir einen Pflanzentypen für alle unsere Pflanzenprobleme. Er sagt, Pflanzen sind keine Probleme. Aktivieren, ja. Spuren, Gamora. Du nimmst uns doch auf den Arm, oder? Das kennen wir mal da. Hast du Angst, Nager? Stempel, Organe der Säcknafrose. Ich muss auf alles achten, was mich mit einem Haps verschlingen kann. Oh. Beschneidung empfohlen. Ja, also Gamora, ich glaube, das ist da. Kannst du uns hier durchbringen, Gamora? Ich mach alles, für dich. zu finden. Sehr schön. Name ist Lady Hellbender. Ja, Gamora. Und wenn wir eine Audienz wollen, müssen wir anfangen, Respekt zu zeigen. Und das von einem Typen, der mich Dirnbrut von Thanos nennt. Eine zutreffende Beschreibung. Wir wissen alle, wessen Dirnenbrut gemeint ist. Was ist mit ihrer Schwester? Konzentration einfordern. Blaue Dirnenbrut hatte ich vergessen. Leute, Monsterplanet, dunkel, gefährlich. Konzentration, ja? Hast du Angst vor Monstern, Peter Quill? Nur vor den Gruseligen. Wir müssen einen Weg raus aus diesem Dschungel finden. Wieso? Es ist trocken hier unten. Wärst du nicht lieber nass als ziellos? Nicht unbedingt. Ja, der Komponentenfinder wäre eben schon nicht schlecht für so grosse Gebiete. Was ist das da? Ich habe das Gefühl, da liegt überall noch etwas rum. Tschüss. Kann ich es nicht scannen von da unten? Ja, der hat nicht. Kommen wir da rein? Ja. Wo ist er jetzt wieder hin? Hey, legst du irgendwo Eier oder was? So pflanzen sich Terraner nicht fort. Ja, genau, Drax, ja. Terraner nicht fort. Unser Quill ist was ganz Besonderes. Interessant. Ich lege keine Eier. Was haben wir da? Okay. Ah. Skulptur Zuflucht. Okay, Skulptur, die auserwählte Opfer darstellt, die sich unter dem schützenden Wald von Seknarf 9 vor den Monstergöttern versteckten. Okay. Ja, Leute, ich komme wieder. Wo hast du diese Hellseherei erlernt, Attentäterin? Hä? Kannst du keine Spuren lesen? Ketethianer verfolgen ihre Beute nicht. Wir locken sie an und warten auf den perfekten Moment zum Angriff. Das kann eine Weile dauern. Ah, Sackgasse. Na toll. Moment, ist das Chitauri-Tech da drüben? Frag die Chitauri. Nein, nein, wirklich. Das ist eine einziehbare Brücke. Sowas gab's in dem Gefängnis, in dem ich war. Leider befindet sich die Steuerung auf der anderen Seite einer riesigen Kluft. Was machst du? Wir haben keine Zeit zu trödeln. Ich werf die Kreatur über die Kluft, damit sie die Brücke aktiviert. Ich aktiviere gleich ein Loch in deinem Gesicht. Ja, was er noch sagt, die Kreatur. Mich runter! Drax aufhalten. Ja, Moment schnell, Drax. Wir haben doch den Groot. Nicht. In Ordnung. Ihr verflackten Söhne von Schocks. Wie kommen wir rüber? Okay, Rocket weiß es zu schätzen, dass du ihn verteidigt hast. Ja, Groot, du kannst doch da. Nicht? Come on. Was macht Chitauri-Tech auf einer abgelegenen Schlammgrube? Okay, anscheinend kann ich nichts machen. Die Hellbänder einen Schade. Invasionsschwarm zurückgeschlagen und sie gehörte zur Ja, Groot, ich bräuchte dich eigentlich. Das ist zu weit für dich. Ist das zu... Okay. Okay, es ist zu weit für den Groot. Denkst du, die Statuen stellen Monster auf diesem Planeten dar? Sie sind aus Stein. Danke, du Genie. Ich meine, vielleicht steht Hellbender deshalb so auf Monster. Noch ein. Irgendwas müssen wir doch benutzen können. Vielleicht einen großen Baum? Größer als... Okay, ich glaube, es muss da sein in dem Fall. Hm? Ja, mir geht's gut. Lass mich einfach. Einen großen Baum. Mein Problem ist, dass Fleischkopf versucht hat. Einfacher wäre es, den Nager zu werfen. Chitauri-Technologie zur Wenn er sich ein Bein Geländeüberwindung. Brücke kann aus- und einfahren. Zum Spalten unter was unterschiedlicher Breite zu überwinden. Oh, okay. Ja. Ja. Ich bin Groot. Nein, die Statuen beobachten uns nicht. Da ist doch Sei etwas. da nicht so sicher. Man sagt, Lady Hellbender hat überall Augen. Natürlich sagt man das. Was ist das? Das ist wieder eine Statue. Ja, ich weiß gerade nicht, was ich machen muss, ehrlich gesagt. Was ist das da hinten? Okay. Ah, Willst du wieder alle Probleme durch Schießen lösen, Lisa? Es funktioniert ja, Gamora. Funktioniert ja wunderbar. Es passiert jetzt eigentlich gerade nicht so viel. Aber da kann ich ja wahrscheinlich ab. Ja, verpasst. So, da komme ich rein. Jetzt gehe ich da noch schnell schauen. Da haben wir noch Loot. Sehr gut. Ja. Wow, echt dunkel hier drin. Wenn du auf Monster triffst, sag Bescheid. Die kommen nicht mit. Da muss ich wieder alles allein machen. Da. Okay. Etwas machen. Ja. Ah, jetzt sind wir mitgekommen. Hä? Ist da nicht verscheucht, oder? Hey, ich baller nicht ziellos rum. Mein Handeln ist stets zweckorientiert und, naja, heldenhaft. Hey, hier unten ist noch eine Ruine. Ah, vielleicht könnten wir ein Katapult bauen. Wir werfen Rocket nicht. Aber vielleicht gibt's hier was anderes. Der Drax will da ums Verrecken den Rocket dort überrühren. Die Kreatur. Was haben wir da? Ah, da ist es ja. Das brauchen wir. Also, auch noch Drax. Drax, kannst du den hier umwerfen? In der Tat. Wow, okay. Very nice. Ich hab sie wohl verärgert. Okay. Versucht nicht abzustürzen. Das ist ein Tipp. Ein großartiger Ort für eine Skulptur. Moment. Hört ihr das? Ui, also. Let's go. Also, fangen wir an bei schnell Drax. Du machst da. Groot schnell. Nützt das überhaupt etwas? Er soll es spüren! Der geht auf das Konto von Star-Lord! Ja, mal könnte vielleicht nicht schlecht sein. Ja, ich muss da schnell meine eigene Fähigkeit brauchen, wenn ich sie dann finde. Ja, nicht runtergumpen. So. Halte sie auf, Groot! Fass, Drax! Okay. Vorsicht! Oh. Gamora, schnell der da. Verdrängt diesen Gedanken, bevor wir da sind! Er ist frei. Groot. Ups, ja. Jetzt wäre ich, glaube ich, unter 25%, so wie es aussieht. He? Rocket da ist schnell. Gamora noch schnell. Sehr gut. Oh, okay. Von diesen minderwertigen Kreaturen. Ich will Monster. Wunderbar. Könnte da auch schon stehen, schlecht gemacht. Platz sind wir. Seht euch einfach um. Hier muss irgendwo ein Weg sein. Warum sollte dieser Weg richtig sein? Die Statuen hier sind nicht hermarschiert. Sie wurden getragen. Getragen von wem? Zu welchem Zweck? Ich dachte, du bist der Experte, wenn es um Lady Hellbender geht. In der Broschüre stand aber nichts über Statuen. Okay, Gamora. Ich würde sagen, es geht hier lang. Ich setze 50 Units dagegen. Lady Hellbender könnte diesen Dschungel in 7 Schritten durchqueren. Natürlich könnte sie das. Oder sie würde über die Berge fliegen. Oh, fliegt sie jetzt auch? Legende ausdenken. Ich habe gehört, sie kann Laserstrahlen aus den Augen schießen. Das gefällt mir. Ah, das wusste ich noch nicht. Und es soll in Wahrheit 9 von ihr geben. Daher der Name... Der Drax glaubt alles. Das ist absurd. Ah, das ist absurd? Gamora. Räumst du uns den Weg Man frei? sagt, Lady Hellbender spürt jeden Schlag, der ihrem Dschungel versetzt wird. Wow. Ein alter Nova-Bomber. So einen habe ich seit dem Krieg nicht mehr gesehen. Ein Dutzend Schiffe war nötig, um einen abzuschießen. Ein Dutzend Schiffe oder eine Chitauri-Spionin. Das nehme ich mal als Kompliment. Immer noch kein Anzeichen von der Festung? Nein. Ist das überhaupt der richtige Weg? Was dauert? Okay, die sind schon da an. Okay. Aber jemand anders sollte Ist das da der falsche Weg? Ich hätte jetzt gedacht, Groot oder so. Okay. Nur einer von euch ist die Handelsware. Plan A und Plan B, okay? Würde sonst noch jemand gern weitergehen? Ich bin Groot. Groot Ja, komme, komme. JC, so, ich bin mal weg. Ciao, Troy. Man liest sich. Bye, bye. Hey, JC. Merci fürs Mitschauen. Und noch einen ganz schönen Abend wünsche ich. Nicht, wenn es gefährlich ist, denn ich muss ja auf alle aufpassen. Klar. Seht ihr, alles gut, völlig sicher. Okay. Denkt nicht mal dran, mich zu schubsen, Attentäterin. Es gibt viel bessere Methoden, um jemanden zu töten. Solange kein Blitz einschlägt, ist, glaube ich, alles gut. Ganz vorsichtig. Oh, ja. Ja. What the hell, was ist das? Das ist ja riesig. Sagt, da unten ist irgendwas. Spielt keine Rolle. Natürlich spielt's eine Rolle. Instabil ist es so oder so. Bewegung! Ja. Oh, okay. Okay, und ich habe wahrscheinlich jetzt wieder die Action da. Ja, ich komme. Und. Oh, X, gut. Wow, Gamora, merci. Gamora hat mir den Arsch gerettet. Gut gefangen. Gern geschehen. Gewöhn dich nicht dran. Wir sind hier nicht allein. Ach, die huere Mönsterli da. Ich regel das. Oh, okay. Oh, die kämpfen gegeneinander. Interesting. Was das ist? Ich würde auch mal sagen, draufschiessen. Yes, wow, okay. Uff. Gesundheitsmarkierungen. Manche Gegner haben mehrere Gesundheitsbalken, die durch die Markierungen über der Anzeige angezeigt werden. Okay. Ist ein Balken leer, verschwindet seine Markierung und der nächste erscheint. Sind alle Markierungen weg, wird der letzte Gesundheitsbalken des Gegners angezeigt. Okay, ich glaube, ich habe das begriffen. Also, let's go. Also, Leute, zuerst mal der Groot. Oh, verpasst. Aber Gamora, du machst da noch schnell. Wow, weg da. Schnell meine Fähigkeit. Wow, okay, fies, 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 fies. Was haben wir, Drax? Du machst da schnell Taumelbalken. Sehr gut, sehr gut. Und Gamora. Ein Treffer im Magen spürt er bestimmt. Der Schwein baut gerade was Übles auf. Ja. Groot, den können wir da brauchen. Ja, Rocket, du kannst, glaub, ist schon vorbei. Wenn die Aufforderung erscheint, drücke Y, um einen Aktionsangriff auszulösen. Oha. Wow. Okay. Wenn deine Schwunganzeige aktiv ist, kann während des Kampfes eine Aktionsaufforderung angezeigt werden. Schwunganzeige. Drücke sie, um einen speziellen Wächterangriff auszulösen. Und erfolgreiche Aktionsaufforderungen machen Gegner kampfunfähig. Okay, das ist da, wo wir jetzt gerade haben. Fähigkeitspunkt, yes. Nehmen wir. Weil die machten Abgang. So ganz siegessicher wäre ich noch nicht. Ich sage hinterher. Bringen wir es zu Ende. Ja, zuerst hier Upgrade-Punkte verteilen. Moment, wo war das gewesen? Von wem? Von Peter? Nicht Outfits, Fähigkeiten. 3 Punkte haben wir zur Verfügung. Das heißt, wir könnten das machen. Rocket wirft eine Granate, die beim Aufprall mehrere Darts freisetzt. Diese lösen kurzzeitig bei jedem getroffenen Gegner einen Elektroschock aus und verursachen geringes Taumeln. Sind Gegner mit dem Effekt belegt, erleiden sie mehr Taumelschaden. Ja, der Taumelschaden. Oder nicht etwas, was euch sonst Schaden macht. Sieht nicht so aus. Das haben wir schon. Aha, jeder Wächter hat einfach bis zu 4 Fähigkeiten. Interesting. Okay, und jetzt sind wir auf dem Rocket. Okay, alles klar. Dann möchte ich schnell Gamora haben da. Da, das Zeug macht Schaden. Das auch nicht. Schattenschlag. Gamora spurtet zwischen Gegner, trifft jeden einmal und verursacht mittleren Schaden. Ist nur ein Gegner da, greift sie diesen mehrmals an. Ja. Echt Angst machen? Ah, ich wollte nicht raus. Schnell schauen, was der Groot könnte. Groot lässt Wurzeln aus dem Boden schießen, die bei Gegnern in Reichweite mittleren Schaden verursachen, sowie kleine bis mittlere Gegner in die Luft schleudern. Mammutangriff. Groot hält ein großes Einzelziel in Position und verursacht mittleres Taumeln. Und das ist mehrere. Das sind mehrere Gegner da, die wir schon haben. Ja. Ich glaube, ich nehme mal da. Let's go. Ja. Ich meine, da oben gibt es offensichtlich einen Ausweg. Und genau das brauchen wir. Außerdem haben wir dann freie Sicht auf unser Ziel. Also dann, erklimmen wir diesen abgestürzten Apparat. Ja, okay. Wie machen wir das? Gute Frage. Ich frage mich langsam, ob ich nicht der mit dem schicken Visor sein Da sollte. wäre doch noch etwas. Kein Wort glauben. Da sind wir uns mal einig. Auch Da komme ich sicher rauf. Unfähigkeit den Lügen des Lagers vor. Aber wie? Vielleicht kann uns deine magische Maske diese sinnlose Suche ersparen, Peter Quill. Kannst du aufhören, sie so zu nennen? Magische Maske. Ja, keine Ahnung, wenn ich da raufkomme. Wollen wir wirklich wieder rauf? Ich gewöhne mich langsam daran, nicht völlig durchnässt zu sein. Vielleicht hat der Sturm sich gelegt. Huh. Das da hinten sieht irgendwie Oh, sehr schön. wie eine dieser alten Werkbänke. Sehr schön. Okay, Upgrades. Finden wir raus, ob das Ding noch funktioniert. Ja, okay. Hoffentlich überraschen uns dabei keine Monster. Also das wäre grundsätzlich nicht schlecht, aber ich will das jetzt gerade nicht. Ich will extra Gesundheit, das würde ich gerne wollen. 25% mehr Gesundheitspunkte. Schildpunkt, ja, ist auch nicht schlecht. Könnten wir uns auch leisten. Ich mache jetzt mal extra Gesundheit. Ding, ding, da ist es. Da habe ich noch etwas Führung, aber mit dem kann ich nichts kaufen. Okay, let's go. Also, wo waren wir? Wir warten auf dich, um diesen Apparat zu erklimmen. Ah, genau. Okay, schauen wir uns das nochmal an. Mumifiziert und so? Wenn Sie da drin sind Sie nicht Porös, können wir es abschiessen? feucht hier. Da hast du's, Kumpel. Gamora? Gamora, wie weit kannst du an dem Ding hochklettern? Finden wir es raus. Genießt du diesen Oh. Moment, Attentäterin? Welchen Moment? Den Besuch am Grab deiner Feinde. Das Nova-Corps war Jetzt frage ich mich gerade, du musst auch ganz rauf. Vaters. Ja, genau da. Okay. Ich muss sagen, irgendwie befriedigt es mich, dieses Ding hier am Boden zu sehen. Hattest du ein paar Zusammenstöße Oh, mit dem Nova-Corps? okay, geh dort. Gamora, weg dort. Ich will das nochmal machen. An Schlachtschiffe ran. Und wenn sie dich verfolgen, kannst du sie kaum abschütteln. Scheint stabil genug für einen Ankerpunkt zu sein. Das ist eine gute Stelle. Bin dabei. Okay, so geht da hin, dann kann ich rauf. Und sie schwenkt mich rauf. Sehr gut. Nein. Ah, Hier da ist ist noch mal dieser etwas. verdreckte Reaktor. Ein paar Schüsse müssten ihn runterholen. Das Reaktorteil da scheint lose zu sein. Und ziemlich dreckig. Okay, aus dem Weg da und. Achtung. Okay, ich bin ziemlich sicher, das Baby ist unser Ticket nach oben. Irgendwie. Es ist weder ein Baby noch ein Ticket, es ist ein Reaktor. Ja, Drax. Das ist gut, danke. Für den wertvollen Input. Rocket wahrscheinlich. Ist das etwas für dich? Mit einer kaputten Reaktoreinheit anstellen, Rocket? Ja, jede Menge. Bewegen gehört nicht dazu. Ah, Drax in dem Fall. Das Ding zu bewegen ist kein Problem, oder? Richtig, genau wie die mächtige Lady Hellbender bin ich ungewöhnlich muskulös. Schon klar, Was war jetzt das gewesen? Da können wir rauf. Drax, wo ist er? Kannst du das hochheben? Wo soll ich es hinbringen? Zuerst mal da hinten, Drax. Wahrscheinlich hier. Diese Einheit ist Da ist enorm noch schwer. etwas. Ungewöhnlich muskulös. Weißt du überhaupt, wo er hin soll? Ich habe nur die Anweisungen unseres Anführers befolgt. Groot, kannst du da etwas machen? Die Tragfläche runterzuholen? So stark ist Groot nicht. Er sagt, du brauchst was Scharfes. Ja, Gamora. Die Tragflächenkabel rufen nach uns? Sie wollen ein Treffen mit einem Schwert, Gamora. Wirklich? Ich kann die Kabel durchschneiden. Ich brauche nur einen Weg hoch. Okay, du musst zuerst rauf. War das nicht? Bei unserem Tempo hat Hellbender, Kommst du wenn da wir nicht endlich durch? ankommen, das Monstersammeln längst Wahrscheinlich aufgegeben. nicht. Ja, natürlich. Ich gehe da mal zuerst schauen, was wir da hinten haben. Wo ist es da? Ich bin Konstrukteur. Ah ja, genau. Der Drax stellt nachher das Teil unten hin, damit Gamora drankommt. Das ist der Plan. Verstehe. Mach nicht zu lange. Wir müssen zu einer Bohr. Kein Riesenmonster. Gut. Alles gut. Also Drax. Groot. Nicht Groot. Drax. Wir stellen das Teil da über. Oder ist sogar markiert, ja. Upgraden. Was eine Danke, Spiel. Merci. Das Ding ist ganz klar inkompatibel. Ja. Du kannst es hier abstellen. In Ordnung. Vielleicht ist diese Höllenlady eine alte Kriegsheldin und kann uns Nova vom Hals schaffen. Was jetzt, Peter Quill? Gamora. Jetzt bist du an der Reihe. Ja, sehr gut machst du das. Zack. Sehr gut. Na, das war doch einfach. Gutes Teamwork von allen. Ich bin Groot. Ich habe passiv geholfen. Okay. Was mir übrigens auch immer wieder auffällt, Chat, Wir kommen. Musik ist ein bisschen angelehnt an der Filmmusik. Aber nur ein bisschen. Kümmert Sicherheit. Manchmal kommt sie so ein bisschen vor. Eins ist klar. Melodie, Diese so im Aufgabe Ansatz. die Attentäterin niemand Finde ich eben auch noch geil. Hat Drax gerade Gamora gelobt? Ich gewähre Anerkennung, wo sie angebracht ist. Hat auch lang genug Wow, Drax, gedauert, nice. dass Gamora super cool und super wertvoll ist. Da ist Super cool. Hellbenders Festung. Sie ist größer geworden, so viel steht fest. Ha, sie ist nicht größer geworden. Wir nähern uns. Danke, Drax. Lady Hellbenders Festung, Hauptstadt von Seknarf 9, Raumhafen und Wohnsitz der Monsterkönigin Lady Hellbender. Mir war nie Beherbergt mehr als 1000 Raubtierspezies. Jeder Ort in Okay. diesem Krieg war ein Hotspot. Sieht aus, als gäbe es einen Weg da runter. Quill, du musst dieses Schiff sehen. Erblicket Lady Hellbenders Zorn. Selbst die Chitauri fürchteten sie. Und die Ist haben gut, damals kaum Drax. jemanden gefürchtet. Zuerst noch ein bisschen lauten da. Jetzt wieder vor. Wenn er uns rüberruft, bin ich raus. Wow, Leute, da liegt ein fantastischer Haufen Schrott auf dem Boden. Es ist Dude! interessant, dass wir alle unsere Finger reinstecken Hab sollten. den Schlitten, Rocket! Laut ist wichtig. Hören. Kommt schon, Jungs. Wir sind ein Team. Oh, wow. Hey, es geht los. Sehr schön. Leute, Ist das nicht so gut, hä? denkt mal lieber noch nicht hier runter. Ja, und alle kommen sie. Ja, ist ja gut. Wieso zum Flak ist das so tief? Na, steckt ihr fest? Wie kommst du darauf? Sohn eines Schmeck, greif danach. Das Schwert ist zu kurz. Treib ein Seil auf. Ja, und zwar schnell. Wo soll ich hier ein Seil finden? Keine Ahnung, aber ich sauf hier ab. Quill, unternimm was. Ich? Klack, klack, klack. Was soll ich denn machen, Rocket? Oh mein Gott. Quill, Quill, bitte hilf mir. Oh. Was ist jetzt los? What is happening? Ja, ich schaff's vielleicht noch. Okay, der Rocket ist gestorben. Okay, Abspann, ist ein geiles Game gewesen. Charbits Games, grüezi. Ja, den habe ich auch schon lange nicht mehr gelesen. Geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Ich kann den Groot sie nicht einfach rausziehen, das habe ich mir eben auch überlegt. Aber ich glaube, ich muss da etwas machen. Springt mal lieber noch nicht hier Schnell schauen, was wir da noch haben. Wieso zum Flak ist das so tief? Na, steckt ihr fest? Wie kommst du? Also ich muss auch schneller reagieren, das muss ich machen. Sohn eines Schmeck, greif danach! Das Schwert ist zu kurz, treib ein Seil auf. Ja, mir geht's gut und selber. Mir geht's auch gut, Charbet. Gemütlich. Kann mich nicht beklagen. Wir müssen auch den Rocket jetzt können retten, das ist das Wichtigste. Aber ich frage mich immer noch, was da für eine Fähigkeit ist, die der Quill jetzt da plötzlich hat. Und das Vaterseits Fähigkeiten. Die, die die Filme gesehen haben, wissen, was ich meine. Okay, jetzt auch hier schnell in die Mitte. Let's go. Zack. Wow! Ja, woher ist jetzt da gekommen? Hexenwerk. Hexenwerk. Rocket! Kann ihn mal jemand da rausholen? Oh ja, Groot, let's do this. Nice. Okay, der Peter hat jetzt da die beiden Waffen kombiniert zu einer Ultrawaffe. Verrätst du uns, was passiert ist? Ich weiß nicht, meine Blaster sind. Das hatte ich schon mal, da war ich noch ein Kind. Ich mach das nicht mit Absicht. What? Smart Toy Tech. Da denkst du, du hättest schon alles gesehen und dann sowas. Hey, zeig doch mal. Lass doch mal sehen. Finger weg von den Waffen! Quill, ich will doch nur sehen, wie die funktionieren, sonst könnte es ja gleich Zauberei sein. Oder Hexenwerk. Leute, still. Kodierte Neurolinks mit polymorphen Nanolegierungen. Oder Hexenwerk. Es geht wieder. Ja, es ist Hexenwerk, Drax, da bin ich mir sicher. Aber kann ich das jetzt auch gerade einsetzen? Ja, kann ich wahrscheinlich. Du kannst jetzt Blaster-Elementarschüsse ausrüsten. Drücke H, um den Eisschuss auszurüsten. Das Symbol über dem Gesundheitsbalken eines Gegners gibt die Schwäche gegenüber einem Element an. Ja, Eis bei diesen Blobs, ja, funktioniert wahrscheinlich gut. Elementarladungen regenerieren sich mit der Zeit und werden von besiegten Gegnern fallen gelassen. Alright. Probieren wir schnell aus. RB. Aha, einfach so. Das ist normal, das sind die Eisschüsse. Ah, da kann ich sie auswählen. Okay, got it. Ja, das ist ja easy peasy jetzt da. Da braucht es ja die anderen schon gar nicht mehr. Oh, okay, kein Schuss mehr. Je mehr, desto besser, oder? Sie verhöhnt uns mit ihrer regenerativen Wackelei! Stachelangriff! War ihre Verwandtschaft? Ja, verpasst. Ich bin immer noch voll mit dem Zeug! Okay, was ich jetzt nie gebraucht habe, Aber wir müssen da raus. ist mir gerade aufgefallen, ist der da. Den habe ich ja letztes Mal noch bekommen. Den müsste ich auch mehr brauchen. Sterne bestehen aus Wasserstoff, nicht aus Gold. Das wäre dann ein Planetoid. Okay. Wow. Nice. Komm schon, Quill, lass mich einen Blick auf deine Waffen werfen. Kriegen wir es irgendwie hin, dass etwas an Ja. der Seite des Wracks rausragt? Selbst wenn ich nie wieder so ein Schiff sehe, ist es noch zu früh. Zumindest darin sind wir uns einig. Da ist ein kleines Loch. Vielleicht kann man von innen irgendwas lösen. Okay, ich sehe es schon. Quill, Also. schau mal, ob das Ding Kanonen hat, die wir benutzen können. Sorry, Rocket. Du würdest durch das Loch passen. Vielleicht kannst du drin was hacken und Stufen für uns machen. Wie soll ich da überhaupt raufkommen? Ganz einfach. Moment. Ich finde es raus. Schiff endlich. Da, das ist doch, ist das etwas, was wir brauchen können. Ist das Weißt du, wenn es um den Kampf gegen die Chitauri geht, hat Drax auch ein paar große Kerben in seinem Gürtel. Erledigt haben. Derzeit eingezogen. Kann mit hoher Gewalt ausgefahren werden. Wer war der Freak, den du Also, getötet wer brauchen wir für das? Ich beschäftige mich nicht mit den Namen, die die Chitauri Drax. gegeben haben. Moment. Das kann ich gar nicht auswählen. Aha, da. Nicht. Ist das nicht so, wo man abschiessen kann? Also. Rocket, kannst du diese Kanone ausfahren? Mit meiner rohen Bestienstärke? Okay, got it, Drax, du. Drax, kannst du diese Kanone rausziehen? Ich versuch's. Sie ist sturer als erwartet. So. Aha, ja. Ja, sorry. Drax, nochmal bitte. Nochmal versuchen? Wieso? Sie verbleibt nicht. Ich arbeite daran. Vertrau Ich mache jetzt das 15 Mal, bis der Drax durchdreht. Kann sie nicht ewig halten. Geschafft! Beeindruckend, Peter Quill. Jetzt müssen wir die nächste rausholen. Also, Rocket, du, Könntest du rauf. dich vielleicht in dieses kleine Loch zwängen und versuchen, die Kanone von innen zu lockern? Hallo, Chitauri-Schiff voller Sprengfallen und Todesmechanismen. Beides Dinge, die du liebst. Ah, du hast recht. Das stimmt. Und ich wollte schon immer mal so einen Käferbomber von innen sehen. Okay. Ah, was stinkt hier so? Das sind... Oh, Mist. Ah. Alles What? okay da drin, Rocket? Ich habe die Crew gefunden. Anscheinend Oh. weil die Würmer totes Chitauri-Fleisch fressen. Rocket! Auf. Entspann dich. Ich leite nur die Restenergie zu der Kanone um und... nichts. Weißt du was? Schlag drauf. Ich spreng das Ding. Was? Moment! Denk an die Sprengfallen und... Oh, okay, ja, es hat geklappt. Seht euch das an. Er muss das Ding kurz geschlossen haben. Rocket, alles okay? Ja, komm, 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 komm. Let's go. Ja, und jetzt auf trocken. Alright. Gamora, Gamora, kannst du uns einen Weg durch den Schrott freimachen? Klar. Schnipp, Schnapp. Peter Quill, vorwärts zum Palast der großen Giganten. Oh, sie ist jetzt also eine Gigantin. Gut. Die Hellbänder sei 50 Köpfe groß. Geschichte. Kommt auf die Köpfe an. Schon mal in Rigelianer. Was haben wir da? Ja, ihre Köpfe sind... Hört mal auf reden, Leute. Ich werde jetzt vorlesen. Mak Atachav Hauk. Whatever. Blöder Job. Lady Hellbender hat uns eine unmögliche Aufgabe übertragen. Alle abgestürzten Schiffe sollen weggeräumt werden. Sie will keine Chitauri und Widerstandsschrott in ihrem Wald. Aber es ist so viel. Ja, und dazu noch die Bestien und Schlingpflanzen. Und was ist mit Brücken? Hässlich, aber praktisch. Wir reißen Brücken ein. Und wohin damit, wenn's vorbei ist? Vielleicht verärgern wir sie, vielleicht bestraft sie uns. Aber wer räumt den Schrott weg, wenn die Schrottwegräumer von Bestien getötet werden? Vielleicht denkt sie nicht daran, vielleicht ist es ihr egal. Wichtig sind nur die Bestien, okay. Loot haben wir noch gesehen. Ich will den Loot da. Ein Mördertentakel? Komme ich da zu dem Loot an? Vielleicht stellt er sich nur tot. Schaffe ich das? Okay. Aber vielleicht so. Warum greift er nicht an? Vielleicht ist er tot. Stupst ihn an und find's raus. Geht nicht. Moment. Was ist, wenn er schläft? Wir wollen ihn nicht aufwecken. Ich bin Groot. Findest du auch? Okay. Er ist aufgewacht. Naja, wenigstens ist es weg. Zurück zu seiner Brutmutter, Lady Hellbender. Ja, das bezweifle ich, Drax. Ich bin froh, dass wir wissen, So, schnell den Loot holen. die Straße hat Wichtig mehr da. Löcher als ein Radianbaum. Es gäbe nicht so viele Lücken, wenn die Brücken ausgefahren wären. Alles wäre gut, wenn wir von der richtigen Seite gekommen wären. Also wirklich, warum ist die Brücke immer auf der falschen Seite? Ja. Stehe ich drauf, die üble Bestie zu werfen. Und ich bestehe darauf, dass wir das Muskelpaket die Klippe runterschubsen. Wozu das? Zu deinem Ende! Du bist tot! Tot! Nein! Oh, ich würd so gerne mal sehen, wie's. Ich mach's jetzt. Sorry, Rocket. Sorry. Das Klappt schon. Roll dich einfach zusammen. Was? Drax, wirf ihn. In Ordnung. Nein! Halt! Halt! Es geht sicher schief. Er wird auf den Füßen landen. Oh. Dann gilt das wohl doch nur für Katzen. Rocket ist von deinem Verrat schockiert. Oh, shit. Diesen Wörtern nicht vertraut. Ich glaube, er denkt sie sich aus. Sorry, Rocket, sorry. Aber ich hab's müssen sehen. Wenigstens schießt er nicht auf uns. Jetzt ist er sauer. Er hat uns absichtlich verfehlt, oder? Befiehl der Bestie, ihren Job zu machen. Sehr gut. Jetzt komm schon, Mann. Halt's Maul, Gasgesicht! Wenn du die Brücke hinkriegst, erhöhen wir deinen Anteil um 5%. Ich will 10! Okay. Oha. Deal. Das nehmen wir aus Groots Anteil. Der hat sowieso keine Ahnung von Geld. What? Sorry, Groot. Das hätte ich jetzt nie gesagt, wenn ich das hätte können steuern. Wenn du auch nur daran denkst, diesen Mist nochmal abzuziehen. Sorry, Rocket. Das ist jetzt merkwürdig. Mach es nicht, versprochen. Hallo? Ist da jemand? What? Okay, das war nichts für schwache Nerven. Warum sollte Lady Hellbender sie einsperren? Weil sie nervt wie eine Pelzlaus? Vielleicht auch als Vorrat. Wie ein Snack, meinst du? Ja, ein Monster-Snack. Was ist das? Wie sowas wohl schmeckt? Peter, Ausgerechnet danach soll es schmecken. den können wir brauchen. Alter, lass dir mal Den ein paar Monster-Snack? Geschmacksknospen Den sprießen. Käfig. Wir brauchen den Käfig. Knospen? Für was? Festung betreten und unser Monster spaziert neben uns her. Da lachen Ah. wir uns doch aus. Was angebissen? Okay. Flüstert ihr. Gamora meint, das Monster nimmt man uns eher ab, wenn es im Käfig sitzt. Problem ist nur, dass da schon ein stinksaures Monster drin sitzt. Lass die Bestie frei, ich kümmere mich drum. Ja, das hat ja letztes Mal schon super funktioniert. Vielleicht brauchen wir einen anderen Plan. Sehe ich auch so. Und ideal wäre einer, bei dem für meine Sicherheit als Anführer gesorgt ist. Okay. Ah. Du wieder. Hi. Ah. Gerade zwei. Shit. Also, ja, Groot zuerst mal. Ja, dann Rocket da eine Fläche Schaden. Und dann einfach alles drin, was wir haben. Und, wow, ich muss weg. Okay. Drax, mach. Wow, okay. Ah, ich kann ja noch freezen. Nützt alles nicht, okay. Groot nochmal. Ist Rocket schon nachher? Noch nicht ganz. Oh, verpasst, natürlich. Schluck Schmerz, du wurfgesichtiger Wow, weg. Weg. Gamora, mach du mal das schnell. Den anderen haben wir. Okay. Y. Was ist jetzt? Was ist das? Was hat das zu bedeuten? Muss ich dich freischiessen? Okay, ja, das ist ein bisschen doof im Moment. Einfach mal alle drauf, schnell da. Ah, ich verpasse es jedes Mal. Jetzt müssen wir dann wieder mal einen Huddle machen, so wie es aussieht. Drax, schnell. Y, ist es jetzt so weit? Noch nicht. Groot. Und Rocket. Y, Y. Und B. Wow. Nice. Wer kommt zu mir, Bestien? Du kommst mit mir. Nice. Wow, kompakt. Sehr geil. Ich denke, das war's, Großer. Die werden uns nicht mehr belästigen. Also. Kommen wir da rüber? Gamora, aber. Ja, bring mich hin. Ja, das habe ich mir schon gedacht. Was denkst du, Groot? Ich bin Groot. Wow, sei wenigstens höflich. Okay, was hast du gesagt, Groot? Also, wann bekommt der Rest von uns auch Jetstiefel? Man muss jahrelang intensiv trainieren, um diese Dinger bedienen zu können. Du hattest jahrelang Jetstiefelunterricht? Nein, aber der Typ, dem ich sie abgenommen habe. Du hast sie gestohlen. Er war tot, in den Deckenventilator geflogen. Uff, okay. Okay. Ich bin Groot. Groot sagt, wir sollten uns hier drüben mal umsehen. So, da, Groot. Groot, mach mir eine Brücke. Die Festung ist auf der anderen Seite dieser Klippen. Ja. Let's go. Das ist sicher der Weg, aber ich wüsste nicht, wie wir da problemlos raufkommen. Problemlos ist selbst die Mühe wert. Für dich vielleicht. Ich liebe problemlos. Oh, was ist denn da? Was machen wir eigentlich, wenn es mit Hellbender nicht gut läuft? Bekämpfen wir dann eine Monsterkönigin? Sie wäre in der Tat eine herausragende Gegnerin. Lady Hellbender ist nicht unsere Gegnerin. Möglicherweise eingefroren. Wow, shit, ich drücke immer die Taste, die nicht so gut ist zum Drücken da. Okay. Und dass du Groot bist, ist genau das Problem. Aha. Alright. Special Loot. Give me. Wer erbt eigentlich den Thron, falls Lady Hellbender einen Unfall hat? Fünf Reiter der Apokalypse. Outfit für den Groot. Schnell schauen, wir haben noch 7 Minuten. Dann können wir da schnell den Groot einkleiden. Groot, du bekommst jetzt ein neues Outfit. Wow. Geil. Nehmen wir. Groot, ich muss dich schnell anschauen, das muss ich sehen. Groot, du bist? Nein. Hör dich. Was hat der Baum gesagt? Dass die Feuchtigkeit gut für uns ist und uns wachsen lässt. In keinem Fall bezweifle ich das. Ha, tiefgefroren. Wow, kann ich auch mal was Eis würfeln? Nein. Mann, du bist wow, so Groot. Richtiges Badass. Geil. Also Gamora. Nicht gierig. Wir betreiben hier ein Geschäft. Wir müssen diesmal Profit machen. Hey, Quill, vergiss nicht, was wir besprochen haben. Ach, nichts. Keine Sorge, Rocket. Ups. Gut. Was ist das? Ah, was ist das? Das ist laut. Wenn wir unser Monster reinstecken, schrumpft es dann auch? Nein. Sonst würde alles im Inneren zu einem blutigen Matsch zerquetscht. Cool. Komm nicht auf dumme Ideen. Oh, die kommt definitiv in meine Festungs-Top 10. Ui. Ist das das Viech, das wir schon mal gesehen haben? Du hast gesagt, das Monster aus der Quarantänezone wäre selten. Sie hat schon eine ganze Herde davon? Oh, okay. Gut, ich muss dich noch mal schnell begutachten. Und verhaftet. Very nice. Es war mittelmäßig amüsant. Und jetzt haben wir eine tickende Zeitbombe im Schiff und schulden den Bullen Geld. Mit Team Dampf ablassen. Muss auch mal sein. Groot hat recht. Oh, wir haben auch nie Glück. Immer sind da irgendwelche blöden Blobmonster oder wütende Weltraumbullen oder Schiffsexplosionen, die uns aufhalten. Wow! Ich bin nass und hungrig und wütend. Ich habe im Fall gedrückt, Chat. Ich werde diesen Deal nicht aufgeben. Game ist kaputt. Also gehe ich in diesen absurd prächtigen Palast und versuche, eines meiner geschätzten Teammitglieder möglichst teuer zu verscherben. Bringen wir es einfach hinter uns. Okay, was ist jetzt da? Ist richtig etwas los? Hey. Oh, das ist doch wohl nicht euer Ernst. Okay. Es ist weiter, als es aussah. Viel weiter. Diese verflackte Brücke geht bis ins Nirvana. Nein, du übertreibst, Nager. Sie endet bei der Festung und die liegt nicht im Nirvana. Na toll, jetzt bin ich wirklich beruhigt. Dann gehen wir mal, oder? 3 Zyklen. Peter? Hast du nicht was vergessen? Techie, grüezi, schön, dass du da bist. Oh. Geht's dir gut, Techie? Der Käfig. Wir haben das blöde Ding ja extra besorgt, damit sie keinen Verdacht schöpfen. Groot, magst du dich reinquetschen? Ich bin Groot. Ich find's gut, jetzt da mit seinem neuen Outfit sieht der Groot wirklich aus wie ein Monster. Sieht nicht sehr monströs aus. Ja, also komm jetzt, hallo? Wir machen es so wie auf der Milano geplant. Wir sollten Rocket verkaufen. Ja, Chat, wer würde jetzt da die Meinung noch ändern von euch? Also, wenn wir den Rocket verkaufen, der Rocket sieht ja wirklich nicht aus wie ein eben standhaft bleiben. Ich würde schon sagen, jetzt haben wir das die ganze Zeit so durchgezogen und auf das hingearbeitet. Und der Groot sieht jetzt also wirklich aus wie ein Monster, oder? Tipptopp, leider ein bisschen spät, aber es hat ja noch grad gelangt. Ja, ein paar Minuten bekommst du noch schnell, denke ich. Also standhaft bleiben, das machen wir noch schnell. Oh, Löwe, I know. Aber es ist ein guter Plan. Ich beharre nur auf meiner Meinung. Weil es die richtige Entscheidung ist. Los, ihr Turteltäubchen, gehen wir. Das heisst ja nicht, dass ich's gern mache. Lady Hellbender ist so gutgläubig, wie du es dir vorstellst. Hey, halt durch da drin, Kumpel. Ich hol dich da raus, wenn die Zeit reif ist. Rocket Style, wenn's sein muss. Rocket Style. Gamora, hilfst du mir mal? Was, wieso nicht? Ich muss für die Sicherheit unseres Anführers sorgen. Ach, komm schon. Guck mich nicht an wie ein Dackel, ich zieh das Ding nicht. Und denk dran, Kumpel. Furchteinflößend, so wie ich. Nur eben größer. Ich bin Groot. Ich bin Groot. Aha, ja, Rocket ist gut. Okay, es geht weiter. Also, ich hoffe, dass nachher nicht noch irgendwie ein Endkampf kommt und noch irgendwie eine halbe Stunde dauert. Die Idee ist jetzt mal, dass wir hier reinspazieren. Okay. Und dass wir dann an dieser Stelle dann aufhören, unterbrechen für einen Moment. Ich hoffe, das irgendwie doch. Aber vielleicht reagiert er auf den beruhigenden Klang meiner Stimme. Oh, ich muss immer noch weiterlaufen. Ich kann nicht auch zurücklehnen und ein bisschen zuschauen. He? Kennt jemand einen Lagerfeuer-Song oder sowas, um uns die Zeit zu vertreiben? Oh, ich kenne einen. Er heißt... Hör bitte auf. Okay, ja, okay. Moment. Heißt dein Song Hör bitte auf? Nein. Okay. Also, wie lange noch, bevor jemand anderer dieses Ding zieht? Bis zur Festung sind es noch 60 Klicks. Ich würde sagen eher 75. Es gibt nur einen Weg, das sicher zu Okay. 0,1 Klicks. 0,2 Klicks. Oh mein Gott. 2,1. 0,3 Klicks. 4,5. 0,4 Klicks. Geil. 0,5 Klicks. 0,6 Klicks. Was ist jetzt los? So. Versenkt da der Quill seine Gedanken gerade? Meredith. Mutter. Wenn du dich nicht beeilst, muss ich den Kuchen eben allein essen. Okay. 13 lange Jahre. Oh, Flashback. Wo sind die geblieben? Ich komme gleich nach, versprochen. Schon klar. Und wir sind wieder da. Das ist der perfekte Ort am 5 Uhr. Mit ein bisschen Musik. Lieber Chat. So. Geil!